Wens. Ket ta Chat-heid. Ket ta Sound-heid. Ket 's Mikrofon-heid. Ket ta Stream überhaupt heid? Ket überhaupt irgendwas? Bis jetzt seg ich mi noch net. Sagt irgendjemand was, ich seg en Schmiedi. Sagen die anderen aa, seg ich mi noch net. Ich hör mi selber. Das is ein gutes Zeichen. Schmiedi, Popomann. Hab ich! Übrigens, Birger, Montag, 20 Uhr. Bitches, wir schauen aus. Gut schauen wir aus. Schluss jetzt mit Donations. Fang jetzt schon wieder an, dass das zwei nicht im Glashaus hausieren. Was? Wer sich Steine genehmigt, sollte nicht im Glashaus hausieren. Hokus pokus, bläh. Merci dir. Jixlixen, merci für den Zwickel 15. It's Leviosa. Timmy Boy, merci für den Euro. Schluss jetzt. Grießen mir erstmal en Haufen eine, sonst alle die, bevor ich eine grieß, en Haufen umeinander donaten, haben Popo, Leute. Jetzt nehmen wir ein Nüsschen raus. Der Generaldämon wird nicht angezeigt. Warum? Ich weiß nicht, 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 ich weiß nicht. General, ich weiß nicht, merci für den Resub. Dort, Fluffy Cat wird angezeigt. Das ist aber ein neues Mitglied. Kriegst die Privattröte, pass auf. Lecker, Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, nom, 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 nom. Hört ihr halt Donation Sounds? Wenigstens. Kann mir das irgendjemand im Chat bitte bestätigen? Schnitzelputzelchen, die darf man bloß, Flachwitz des Tages darf man bloß eine Sekunde lang singen. Einfach Brünn sagt, ja, das wollte ich lesen, passt, das wollte ich hören. Schnitzelputzelchen, Dankeschön, Lucky, merci für den Resub. Da war ich gehört, merci für den Resub, Leute, ist ja gut, Schnitzelputzelchen, ich muss den Witz da vorlesen, wir sollen da irgendwas vorlesen. Sag einmal! Flachwitz des Tages, was heißt gute Zeiten, schlechte Zeiten auf Türkisch? Aldi auf, Aldi zu. Ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom, nom. Was ist gern, oder? Oder Kopftier auf? Ein Gürkchen. So, Österreich, merci für den Resub, Aldi, merci für den Resub, Eckerin, merci für den Resub. Es sind so viele Resubs schon wieder, jetzt müssen wir so viele Stunden lang die Scheiße da hören. Lecker, Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, nom, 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 nom. Ich nehme mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom, nom. Lecker, Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, nom, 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 nom. So, ich hab jetzt schon Herzinfarkt und vor lauter so umeinander blasen. Hashtag schwul. Limzeit, merci, ich weiß nicht, Donations sind nicht schon wieder broken, ich weiß nicht. Hab ich die Birger, ist fucking schönes Stream, hoffentlich funktioniert das alles einigermaßen. Bis jetzt ja. Also, halbscharig, zumindest der Timmy wird angezeigt, schau hin. Avada Kedavra! Weiß ich nicht, was das heißt. Keine Ahnung. Hast heute ein Bowl gefrühstückt? Wer hat gestern einen Podcast gesehen? Nice. Wer hat ihn nicht gesehen? Du bist raus. Ah, Wingardium Leviosa. Fliegst davon. Tschüss dann. Ave Kadaver, richtig. Rollt eine Kugel um die Ecke und fällt um. Gingen zwei Hunde um die Ecke, einer steigt auf einen Keks. Warte! Da war ich gehört. Merci für deinen Resub. 36 Monate, extrem lame. Ja, extrem, Alter. Dass du überhaupt retriggern traust, ich versteh dich nicht, Mike. Basti, ich glaub, der Basti kennt den Mike. Ihr habt beide dasselbe geschrieben. Wie wird dann 36 Monate? Extrem lame, ja. Dass du ja überhaupt retriggern traust. Ich weiß nicht, was die Scheiße soll. Wer ist jetzt das wieder? Wo bist du in der Liste? Ich seh dich überhaupt gar nicht, weil schon wieder alles eskaliert. Dragoon! Da, es ist halt jeden Montag dasselbe. Ich hab noch nicht einmal angefangen, Leute. Ich hab noch nix da. Nix hab ich da. Ich bin nur da gesessen und hab irgendeine Scheiße in das Mikrofon eingebläht. Das kann. Geisi! Servus, Birger. Servus, Geisi! Einen zauberhaften Zauber. Zauberhafter Zauberstream! Tobias vom magischen Tristan aus Treifdan. Aus tristanische Mag. Aus tristanisch, tristmagische Turnier. So heißt's. Geisi, das ist zwei und du weißt das. Küsschen aufs Nüsschen, Dankeschön. Und es heißt übrigens Tristan und nicht Tristan. Sehr gut, wunderschön. Dankeschön, Alter. Hirschi, merci für den Resub, du wirst schon wieder nicht herzeigt, aber 48 Monate in a row ist einfach absolut gestörte Scheiße. Merci für den Resub, weißt du das eh? Ich tu einfach, ich hau einfach, ich tröt einfach umenand, des muss gelangen. Hauptmann, merci dir. Du breichst noch an größeren Bart, dann werdst der Dumbledore. Ja, aber in jungen Jahren, ich bin der Dumbledore in jungen Jahren. Ja, ich bin anfänglich grau. Den Zauberstab hast du eh schon in der Hosen, das ist richtig. Wingardium Leviosa. Ah, nein, ah, meine Hosen ist kaputt. Dumme Witze, beste Witze. Leit, jetzt kennt's eich mit der Donaterei, ich dät gern was verzählen. Es war halt relativ wichtig, ich dät gern was verzählen, aber ich darf einfach net. Austrian! Austrian, merci dir. Da sag ich schon nix mehr. Wie nennt man einen übergewichtigen Vegetarier? Biotonne. Da hab ich jetzt kurz gebraucht, muss ich ganz ehrlich sagen. Wie nennt man einen übergewichtigen Vegetarier? Hashtag Biotonne. Merci dir. Küsschen aufs Nützchen. Herr Austrian, as always, bitte eskaliert's net so krass mit die scheiß verdammten Riesendonations. Ich hab noch nichts gemacht. Ich hab noch net einmal meinen Zauberstab durchs Beutel geschwungen. Marvel Maniac, der wird auch net angezeigt. Merci für den Resub. Resub time, bitch! It's Leviosa, not Leviosa. Auf en schönen Stream. Heut entscheidet sich, ob mer das Spiel auch holen. Bin mir net so sicher, ob mir so viel Gameplay sehen. Ja, egal, werden wir dann schon sehen. Hansi, merci für den Euro. Was ist da los? Wingard Livio Kaboom. Das heißt übrigens auch Wingardium Leviosa. Muss man wissen. Wer ist denn der Domi? Da brauch ich gar nicht lesen, was er schreibt. Er schreibt just merci, Alter. Babidi, was? Babidi, Babidi, Bo, merci. Babidi, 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 Bu. Merci, merci, Disi, merci. Leute, bitte, bitte, bitte einigermaßen. Ich dät so gern was erzählen. Ich dät so gern was erzählen, aber lasst's mich net. Projekt vor mir. 5 und 5 Nase. Alle deine DayZ-Streams nachholen. Oh, leck, Alter. Staffel 1 bin ich jetzt bei der letzten Folge. Holy, holy shit, Staffel 2 wird noch mal besser, sag ich dir, was ist. Sag ich dir, was ist. Ich hoff, du hast die letzte Staffel gesehen, weil die war nicht recht lang. Nach der zweiten Staffel kannst du aufhören. Immer aufhören, wenn's am schönsten ist. Lucky, merci dir. Noch bin ich kein Professor. Noch bin ich, wir werden hart dran arbeiten, dass ich Professor werde. Leute, danke schön. Ist ja gut jetzt, Alter. Es hört einfach nicht auf. Ich sag's euch, wie es ist, um Punkt 10 nach werden Donation Sounds ausgeschaltet und dann fangen wir an. Ist das klar? Ist das klar? Pepsi! Oder wer war's denn? Der Kleintschick, ich weiß nicht, da sind 100.000 Leute da drin. Lucky, merci. 5 und 5 Nase, merci. Timmy Boy, merci. Flo, ich glaub, das war der Flo, merci für den Resub. Ist das der Fipsi? Ja! Habe die Ehre, fast alle haben wir die 3 Jahre. Fast haben wir. Wie viele Monate sind denn 3 Jahre? Du hast 34, ja, zwei noch. Die packst du auch noch. Ich weiß nicht, warum du das da hast, aber das wird schon jeder wissen. Franz! Du resubst doch jede Woche, das ist doch klar, was du tust. Du hast doch 14 Mitgliedschaften, sag's, was ist. So schaut's aus. Kinder, han halt Mitgliedschaften wieder mal umsonst. Nee, mal eine ernst gemeinte Frage. Macht da nebenbei YouTube manchmal irgendwelche Aktionen, von denen ich nix weiß, wo's dann Mitgliedschaften billiger gibt oder so? Kann ja sein, gell? Ich weiß das nicht, ich kann das nicht steuern. Leute, danke schön. Mister Bier, Quacksalberchen, danke schön. Kuss auf die Nuss. Kuss auf die Nuss. Wie weit hängt denn halt der Chat noch? Ich sag, das hilft halt sowieso nicht. Marke, ein neues Mitglied! Kein Resub, das ist neu! So, Herr Lutz, welcome to the squad, ab in den Chat, habe die Ehre, Herr Lutz, wenn er mitmacht, Adava, Kedavra, was weiß ich. Dragoon, merci dir, die sind auch noch hinten noch, Kruzifix, guten Abend, Entschuldigung, aber ich bin ein Hörer und höre die neue Folge gleich nach dem, ah, oh. Hörer ist auch okay. Entschuldigung, aber i bin a Hörer und hör de neue Folge glei nach dem Stream. Oh, jetzt erst mal Hogwarts Legacy BRR. Was für ein Hog-Dings, Leggen-Dings? Ich hab keine Ahnung, von was du redst, Alter. Sicklingler! Das ist fei, Alter. Morgen ist Valentinstag. Valentinstag. Ich hab keine Freundin. I hab ka Freundin. Wieso kriegst du Blumen, du? Grias aus Tirol. Oh, kann sich bitte irgendein weibliches Wesen beim Sicklingler melden? Ansonsten komm ich morgen zu dir und mach meine Haare auf und sing Wingardium Leviosa. Bitte ein A! Alter, merci dir. Stop it. Verdammte Österreicher! Alex, merci. Wer ist denn jetzt da überhaupt? Ich weiß nicht, wer da dran ist. Jetzt ist gleich 10 nach, jetzt ist dann scheiß fucking Schluss, Alter! Wo is der Baltro Mo? Der Biermann war beim Resub. Merci dir. Avada Kedavra, hey. Was übrigens Avada Kedavra. Merci dir. Baltro Mo, merci dir. Zauberhaft schönen Stream. Ich hoffe auch. Andeil, merci dir. Und dann kemmen noch, ich sag das, beim Opa is jetzt Schluss, weil sonst hört das sowieso net auf. Sitzen wir mal halbe noch da. Andeil! RT Smiley mit Sonnenbrille. Abracadabra! Merci dir. Alex, merci. Leit, danke schön. Danke schön. Ich hab, Leit, Expecto Donatio. Du gottverdammter Vollidiot. Expecto Donatium. Expecto Donatium! Und dann fliegt ein Geldbüschel ins Gesicht. Ey, das war der beste Zauber ever. Herr Grotzer, Alter, merci, 10er is zu viel und du weißt es. Grotzer Sepp, hast du Forspoken schon einmal genau angeschaut? Da gibt's jetzt auch Forspoken. Ich weiß gar nicht, was das is, um ehrlich zu sein. Herr Grotzer, merci dir dennoch. Werd ich mir vielleicht anschauen. Opa, Avada der Kebab is, Avada Kedavra! Oberlandler, du bist jetzt der Letzte. Hackedicht in Hogwarts. Ist das das Hacklerschloss vom Hacker Pschorr? Auf Gleis 9 3/4 fährt ein der, was? Der ICE, der Inkontinental-Express in der Hackerstube. Der Inkontinental-Express hat mich da erwischt, muss ich zugeben. Aber geil, viel merci dir. Michael, es ist unfassbar, es nimmt kein Ende, es ist ununterbrochen, 10 Minuten am Stück, jetzt ist fucking Schluss, Alter. Kann man mir uns jetzt bitte das Spiel anschauen? Bittschön. So, der Raphael is jetzt der Letzte. Ich krieg einen Vogel mit euch. Nicht durchdrehen, was? Hopp die kleinste Brauerei Deutschlands, Bayern München, 11 Flaschen. Die spielen morgen gegen PSG, glaub ich. Grüße aus Murnau an alle FCB-Fans, bitte nicht steinigen, war nur Witz. Ja, ja, das hättest du weglassen, aber das ist bei mir im Stream schon in Ordnung. So, Leute! Schnauze jetzt! Aus Kärnten. Schöne Grüße zurück. Danke, Bussi. Ich nehme mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom nom, lecker Haselnuss, Erdnuss. Schluss! Aus! Aus! Wie kann ich die Alerts ausmachen? Jetzt ist Schluss! Freunde der Sonne, wisst ihr überhaupt, was wir mir heute spielen? Habt ihr wirklich gemeint? Habt ihr wirklich, hat keiner den Shitstorm mitgekriegt? Habt ihr wirklich gemeint, wir spielen Hogwarts Legacy? Ist heute der 1. April, weiß ich nicht. Für den Rest, die nicht wissen, was wir mir da heute spielen und ob wir's überhaupt spielen sollen, ist so zur Diskussion gestanden. Ich war auch unschlüssig. Dann hab ich mir gedacht, für die, die sich nicht auskennen, machen wir's einfach so. Schaut es euch an. Take this. Find them. Professor, Professor Weasley! Please. We don't know what magic caused this. Come on, settle. I said settle. Avada Kedavra! Your legacy begins now. Fuck, ich glaub, ich bin im falschen Spiel. Ich glaub, der Titel, sehr schön. Sehr Was is denn jetzt wieder? Was is denn jetzt wieder? Ich rast aus! Ich rast aus! Hallo? Ist das ein Witz? Ist das ein Witz jetzt oder was? Kinder, Achtung, Werbepause. Möcht ich aber aa ganz schwer hoffe für di, OBS, sonst wärst jetzt aus dem Fenster gflogen. So, jetzt halt dei Fotzen, du fetter Vollidiot, und fang endlich zum Spielen an. Ich weiß überhaupt nicht, was überhaupt passiert. Hör ich überhaupt was? Ich glaub schon. So. Jetzt pass mi Obacht. Bin mir nicht sicher. Bin aber jetzt der Birger der Graue. Ihr wolltet es so. So schaut's aus. Jetzt startet das verdammte Spiel. Startet's eh schon. Ja, da sind wir nun. Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Und ich glaub, meine Zipfelmütze ist ein bissel zu groß. Hab ich auch nicht bedacht. Es ist schon wieder alles kaputt. Ruhig, Birger. Schattierungen werden vorbereitet. Schattierungen werden vorbereitet. Geht jetzt da einmal was? Gott sei Dank. Könnt ihr mir bitte im Chat bestätigen, dass alles funktioniert? Hallo? Hallo? Ich muss schnell schauen, es hilft nicht. Es hilft nicht, es, glaub ich, funktioniert nämlich schon wieder nix. Bitte nicht. Bitte nicht heit. Bitte nicht heit. Bitte nicht heit. Hallo? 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 Ich weiß nicht, ich glaub, ich hab schon wieder einen Chat. Der ist schon wieder kaputt. Leute, egal. Scheiß auf den Chat, wer braucht einen Chat? Geht auch ohne Chat. Freunde der Sonne, wir spielen heit herzlich, natürlich spielen wir heit Hogwarts Legacy, das ist sowieso klar. Wir fangen mal jetzt ganz einfach an. Ich bin mir nicht sicher, ob diese Person da mich richtig repräsentiert. Ich glaub eher nicht, aber wir werden es sehen. So! Ab in das Spiel. Wir freuen uns, Ihnen mitteilen zu können, dass Sie an der Hogwarts-Schule für Hexerei und Zauberei im 5. Jahr aufgenommen wurden. Das Schuljahr beginnt am 1. September. Du, Freunde der Sonne, da han bei uns noch Ferien. Das ist alles, was ich weiß. Die ersten Materialien wurden für Sie abgeholt und werden Sie auf Ihrer Reise zum Schloss begleiten. Wie Sie vielleicht wissen, verbietet der Erlass zur vernunftgemäßen Beschränkung der Zauberei Minderjährige die Anwendung von Magie durch Personen unter 17 Jahren. Weiß ich nicht, schau ich aus wie unter 17 oder was? Aufgrund ihrer besonderen Umstände hat das Ministerium jedoch kulanterweise zugestimmt, dass Professor Elisa Fick – halt dei Maul, Birger. Nein, halt die Schnauze. Nein, nein. – Ihnen dabei hilft, Ihre Zauberkünste zu verbessern, bevor er Sie von London zum Schloss begleitet, wo Sie am Festmahl und der Einführungsfeier teilnehmen werden. Mit freundlichen Grüßen, Mathilda Weasley, stellvertretende Schulleiterin. Ist es em Ron sei Oma? Weiß man das? Okay. Los geht's. Da bin ich ja gespannt. Was ist denn, was? Wie viel so Dinger kann ich mir da nachbauen? Ich möcht mir selber was zusammenbauen. Ja. Äußerst glaubwürdig. Passt irgendwie. Irgendwie passt's. Was nehmen wir da? Der Rock sagt mir, es ist ein Sie. Nehmen wir irgendwas Vorbautes, da tun wir gar nicht lang umeinander. Da tun wir gar nicht lang umeinander, da wechseln wir mir nicht. Das ist auch eine Frau. Wieso schaut denn der, ich sag automatisch schon der, wieso schaut denn die schon im Vorschaubeidel so aus? Dass ich nicht weiß, ist es ein Mann oder eine Frau, ich weiß es auch nicht. Gib mir halt einfach irgendeinen normal aussehenden, das schaut doch akzeptabel aus. Kann man das nehmen? Ja, die Frisur ist ein wenig komisch. Wie weit kann ich das anpassen? Gesichtsbekleidung? Gesichtsbekleidung. Okay. Was is denn die Gesichtsbekleidung? Form des Gesichtes. Das interessiert mich doch en Scheiß. Hautfarbe? In manchen Spielen is das der Schwierigkeitsgrad. Egal, den mache mer kasig. Soll mer's so obvious mache? So obvious? Ich weiß aa net. Maxim. Diversity Maxima. So schaut's aus. Wahrscheinlich kann ma das, wie stark kann ma das, wie genau kann ma en Harry nachbauen? Stelle mer die wichtigen Fragen, wie weit kann ma en Harry nachbauen? Wahrscheinlich eh eins zu eins. Das is zu obvious, das tun mer net. Nein, das tun mer net, das is zu obvious. Zu komisch. Was hammer noch? Gesichtsform. Wen interessiert denn das stark da? Ja, das schaut doch okay aus. Aber ich tät mer gern die Sommersprossen aus em Gesicht außer da. Kann ma da irgendwas anstellen? Nein. Gut, weiter geht's. Frisuren, das is wichtig. Das is wichtig. Wo is denn Harry sei Wuschelhaar? Harrys Wuschelhaar. Das is neu. Harrys Afro. Was hammer da? Gibt's en, oh, man kann natürlich aa Damenfrisuren mache. Das is, nein. Dreadlocks. Hey, darf ich mal, das Erste, was ich gleich mal anmerken darf, is, die Haar schauen verdammt gut aus. Ne? Also grafiktechnisch, die wutschen und wedeln. Wutschen und wedeln. Was hammer da? Ja, okay. Ja, irgendein, weiß ich aa net, was nehmen da? Was schaut denn gut aus? Das. Nein, das tun mer net. Hammer da noch? Nein, das is jetzt zu ghetto. Zu ghetto. Nimm mer irgendeine normale Frisur, das is doch mir wurscht. Das schaut sehr. Ich weiß leider Gottes net, wie er in Fantastische Tierwesen, wie der Typ gleich wieder heißt. Aber der hat doch aa so e Frisur, oder net? Ja, nimm halt irgendein, ja, irgend so e hintere gschleckte Slytherin-Scheiße halt. Weiß ich aa net. Da, das Ding. Kann ma sich das anschauen? Ich glaub schon, tu weiter. Aber da, Haarfarbe? Guck mal, wieso wechselt denn das net? Why so serious? Und instantly I'm offended by fucking everything. Sehr schön. Sehr schön. Ja? Ron Weasley Seele hätt ich schon gern. Ja, machst halt einfach, machst dunkelbraune Haar. So. Ja, akzeptabel. Ganz normal halt. Ganz normal halt. Ganz normal halt. So gewöhnlich wie möglich. Sommersprossen und Muttermale, die schalten mer aus. Was is das? Rotbackerter Bauernbub. Aufs Trecker im Gesicht. Oh, das is der Weasley-Schalter. Der gute alte Weasley-Schalter. Okay. Ja, der „Ich hab zu lange nicht geschlafen“-Schalter. Mach das alles aus, braucht kein Mensch. Was hammer da? Keine Sommersprossen. Massiv viel Sommersprossen, Alter. Warum soll er denn ein Typ, nein, das tun mer net. Warum haben denn, was is die, warum hab ich noch, wer möcht denn so en Binken am Kopf? Warum denn? Ah, mach einfach das Clearasil-Gesicht. Muss gelangen. Was hammer da noch? Oha. Wie hat's geheißen? Wir haben unter 17, also spielen wir wahrscheinlich einen, weiß ich nicht, 16-Jährigen, nehme ich an, oder 15, vielleicht erfahren wir das noch. Ich mein, mit wie viel Viecher hat der gekämpft, dass er sich eine Narben im Gesicht hat? Mit eher weniger wahrscheinlich. Wir haben ja ganz neu, hoffe ich zumindest. Um was übrigens in der Story geht, ich hab absolut keine Ahnung. Na, Narben is nix. Weg, wir haben noch sehr unerfahren, sehr unerfahren. Augenfarbe. Hammer da irgendwas Außergewöhnliches? Ich hätt gern. Oh ja, strahlend blaue Augen, schau her. Augenbrauenfarbe, die kann man unabhängig. Ja, damit man richtig. Ja, ich mach halt irgendwas Normales, Birger. Komm, schraub jetzt da irgendein Dings zusammen jetzt da. Ja, passt. Und, oh, Augenbrauen sind immer schwerstens dafür verantwortlich, wie saugrantig dass jemand schaut. Das, nein, irgendwas gibt mir halt einfach Steini. Steini-Augenbrauen. Ah, die sind ein wenig fester. Die han a weng fester. Leit, ich seh übrigens eier Donation schon. Uzi, merci dir. Agrar, merci dir. Geibiffi, merci. Aeroflex, merci. Mister Worstas, merci. Bierman, Martin, Daniel, alle merci. Es is schon wieder irgendwas komplett broken. Die werden net angezeigt und ich weiß net warum. Es tut mir leid. Es tut mir leid, irgendwas is kaputt. Ich hab aa kein Chat da, wieder mal. Ich hab extra alles überprüft, ob's funktioniert. Es is den ganzen Tag gegangen, heit geht's wieder nimmer. Is ja eh klar. Is ja eh klar. So, jetzt tust du mal dei Zipfelmütze da hindrehen. Die steht die ganze Zeit da oben aus dem Fenster raus. Das is nix. So. Da kann man natürlich aa an Harry Lebenshilfe spielen. Könnten wir machen. Könnten wir tun. Das tun mer aber net. Nimm, was nehmen? Die schauen normal aus. Nimm. Hau eine. Hau's eine. Das nächste, was ist das nächste? Auzwag, Spieleinstellungen. Schließe deinen Charakter ab. Stimme, Stimme 1. Wir können die Wunderbar. Ich glaube, mir wird dieser Unterricht gefallen. Oh. Oh. Nächster positiver Punkt. Ist die deutsche Synchro aushaltbar? Ich weiß es nicht. Hört sich im ersten Moment aber einigermaßen danach an. Stimme 2. Ein paar Spinnweben und etwas Staub. Nichts Beunruhigendes. Brudi muss groß. Ich kann's ja fast net lassen. Das war gar nicht schlecht. Ich bin zwar noch Schüler, aber ich bin vielleicht in der Lage, Ihnen zu helfen. Von mir aus kann's losgehen. Es war wunderbar. Das war gar nicht schlecht. Das ist die Stimmhöhe, die offensichtlich automatisch anpasst wird. Das tun mer net, das hört sich voll beschissen an. Ich bin zwar noch Schüler, aber ich bin vielleicht in der Lage, Ihnen zu helfen. Ich kann's fast net bleiben lassen. Ich sag das, was ist, ich kann's fast. Das sind doch nur ein paar Spinnweben und etwas Staub. Nichts Beunruhigendes. Dann muss ich mir das ganze Spiel diese Scheißstimme anhören. Das tun mer net! Nein! Das tun mer nicht! Eine ausgewogene Spielherausforderung. Name. Gib deinem Charakter einen Namen, um fortzufahren. Das ist aber offensichtlich. Birgalf der Graue. Das ist eine totale Gmariwies. Was ist das da? Schlafsaal? Hexe, Zauberer. Diese Wahl bestimmt den Schlafsaal deines Avatars und wie andere dich ansprechen. Das heißt, ich kann mir weibliche Pronouns geben und mich schmatzen dann alle als sie an. Hat sich net, Moment einmal ganz kurz, hat sich net da die ganze super woke Gesellschaft volle Kanone drüber aufgeführt, dass dieses Spiel so unfassbar transphob und so weiter ist? Können die mir alle ihr Maul halten oder so? Ich weiß es auch nicht. Weiß es auch nicht. Wir haben auf Zauberer. Birgalf der Graue, beginne deine Reise. Was soll ich sagen? Los geht's. Gott. Oh, das geht aber schnell. Ah, dann sind wir wohl fast bereit aufzubrechen. Hier nix Gescheites, du, meine Wirklich schade, dass wir nicht mehr Zeit mit Zaubern verbringen konnten. Sie haben unsere neuen Zauber sicher geübt. Jawohl, Professor. Tja, so schnell hat sich wohl noch niemand an einen Zauberstab aus zweiter Hand gewöhnt. Mit Ihrem eigenen werden Sie noch viel stärker sein. Danke, Professor Fig. Ich möchte Ihnen danken, dass Sie mir helfen, bevor das Schuljahr. Ich bin jetzt übrigens schon relativ beeindruckt von der Grafik, sag ich dir ganz ehrlich. Eleazar! Sag ich dir ganz ehrlich. George, schön, dass du trotz der eher kryptischen Beschreibung dieses Ortes hergefunden hast. Ich apparierte schon zu vageren Orten als diesem. Doch beim ersten Versuch habe ich mich wohl etwas verrechnet. Die Theaterbesucher am Westend dürften sich sehr erschrocken haben. Es ist so lange her, als deine Eule ankam. Also ich. Lieber nicht hier, Eleazar. Hm? Natürlich. Ach, ist das der Eleazar Fig, der uns, Sprechen wir auf dem Weg nach Hogwarts. Wir spielen jetzt quasi einen Prolog. Uns erwarten ein Festmahl und eine Einführungsfeier. Grandiose Idee. Solange dein junger Schützling hier nichts dagegen hat. Überhaupt nicht, Sir. Nach Ihnen. Ewig her, dass ich im Schloss war. Wäre gut, den alten Steinhaufen wiederzusehen. Dong, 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 dong. Kurz war ich verwirrt, was für Zügel der in der Hand hat. Jetzt geht's schon ab nach Hogwarts, oder was? Oh, Bösewicht. Entschuldigung, der Bösewicht hat sich beim Apportieren das Gnack gebrochen. Oh, krieg ich ein bissel Gänsehaut. Bissel Gänsehaut krieg ich schon. Bissel Gänsehaut krieg ich schon. Framerate ist so mittelmäßig, aber gut. Gut, dich noch vor der Schottlandreise zu sehen. Gerade so. Fahrt man nach Hogwarts nicht normal mit dem Zug? Und wer ist deine Reisebegleitung? Ein Neuzugang. Neu? Ja, Sir. Ich fange in der fünften Klasse an. Außergewöhnlich. In der Tat. Dass jemand so spät in Hogwarts aufgenommen wurde, hat man hier noch nie erlebt. Ich auch nicht. Aber da die anderen Fünftklässler ihre magischen Fertigkeiten schon seit 4 Jahren trainieren, bat mich der Schulleiter, den Neuzugang vor Semesterbeginn etwas auf Trab zu bringen. Nun, Sie haben Glück mit Ihrem Mentor. Professor Fig ist sowohl ein ausgezeichneter Lehrer als auch ein erstaunlich kluger und begabter Zauberer. Mr. Osric neigt zu Schmeicheleien. Wahrscheinlich ein Grund, warum er es im Ministerium so weit gebracht hat. Das heißt, wir haben nicht ein komplett neuer Schüler, sondern wir kennen schon ein bissel was und der Herr Fig führt uns jetzt ein bissel ein. Ich kann mir vorstellen, das ist das Tutorial. Oh ja, es herrscht Uneinigkeit darüber, wie gefährlich Ranrok wirklich ist. Ich muss das Ministerium noch überzeugen. 2 Minuten gespielt, um zu probieren, ob's sauber läuft. Eine ernste Bedrohung. Und alle Videosequenzen habe ich übersprungen, das habe ich noch nicht gesehen. Es war deine Frau, Eleazar, die mich vor Monaten auf ihn aufmerksam machte. Miriam? Wie denn? Vor ihrem Tod schrieb sie mir von Ranrok. Fragte sich, was das Ministerium über ihn wusste. Hobbitkraut. Bevor ich antworten konnte, erhielt ich das. Es war das Letzte, was sie mir schickte, Eleazar. Es kam per Eule, aber ohne Korrespondenz. Ich kann nur annehmen, dass sie es schnell losschicken musste, um es zu schützen. Vermutlich vor Ranrok. Ich kann es nicht öffnen. Es wird durch wahrhaftig mächtige Magie geschützt. Das sieht wie Koboldmetall aus. Das Symbol. Was leuchtet da? Ich sehe kein Leuchten. Ich auch nicht. Ah, Special Abilities. Special Abilities. Bei Merlins Bart. Ich schwitze übrigens jetzt schon wie Sau. Wir wissen nicht, was. Festhalten! Los, ja, ja. Heilige Scheiße, ist der kräftig! Oh, oh, okay. That escalated quickly. Wie heißen die Pferdl-Dinger gleich wieder? Frag ich euch nachher. Ich kann's ja nicht lesen im Chat. Der Schlüssel! Ihre Hand, schnell! Das war aber verschissen knapp, Kinder. War verschissen knapp. Wie heißen diese schwarzen Pferdl, die man nur sieht, wenn man einen Tod gesehen hat? Ich hab's schon verstanden! Ich hab's schon verstanden! Alles in Ordnung? Der hat jetzt den Dicken gegessen, oder was? Sie sind verletzt. Nur ein bisschen. Alter, meine Nasen juckt. Gandalf, wie hältst du das aus? Dieser Mega-Power-Trank bringt Sie schnell wieder auf die Beine. Der Mega-Power-Trank. Drücke G. Oh, Tutorial just started. Drücke G, um zu heilen. Habt's so dumme Tasten, habt's nicht gefunden. Na ja, gut. Ah, ja, Alter, jetzt gibt's. Oh, was ist da? Ah, nicht! Ah, meine gute Mützen. Psst, psst. Was ist passiert? Ohne Mützen bin ich nur ein halber Zauberer. Warum musste er? Schluss aus. Was hatte das blöde Vieh denn? Eine Kutsche im Flug angreifen? Ein Drache würde niemals. Professor? Sir, wo sind wir? Ich bin nicht sicher. Aber das war ein Portschlüssel. Portschlüssel? Ein verzauberter Gegenstand, der einen an einen bestimmten Ort bringt. Portschlüssel, hab ich doch gesagt. Ich fühle mich besser, Sir, falls Sie sich umsehen möchten. Hab ich in meinem Fachwissen natürlich sofort erkannt. Ja, aber bleiben Sie bei mir. Wir wissen nicht, wer ihn erschaffen hat. Oder warum. Okay. Das is der Teil, zugegeben, den hab ich schon gesehen, weil ich natürlich schauen wollt, ob's Spiel lauft. Da geht noch net viel, aber es lauft, mir schauen gut aus, wunderbar, absolut zauberhaft. Und da hab ich dann gemerkt, holy shit, Alter, die Grafik is, holy shit. Ich hoff, dass mein PC mitmacht, wenn alles andere schon net geht. Weiter weg von London, als der Wagen fuhr. Wir sind irgendwo im schottischen Hochland. Sir, diese Ruinen. Glauben Sie? Der Portschlüssel sollte uns herführen? Das glaube ich. So haben wir beide uns den Tag sicher nicht vorgestellt. Ich kann auch nix hören, meine Haare sind so viel. Hat George den Portschlüssel aus einem Grund geschickt. Und ich glaube, dass Sie und auch George bei der Suche nach dem, wohin er führen soll, sterben. Super. Nun, wenn es Ihnen Beste Voraussetzungen. gut geht und Sie nichts dagegen haben, ich würde mich gern umsehen. Auf jeden Fall, Sir. Gut. Lassen Sie uns hier nach einem Pfad suchen, wie verblasst er auch sein mag. Na ja. Weiter im Tutorial anscheinend. Weiter bin ich noch net gekommen, keine Ahnung, mehr hab ich auch net gesehen. Ich will bloß schauen, was, was? Folge Professor Fig. V. Was passiert auf V? Oh, das ist ein bissel hinter mir. Ich lese vor. Professor Fig und ich sind per Portschlüssel zu einer abgelegenen Klippe im schottischen Hochland gereist. Was denken Sie, woher hatte Ihre Frau den Portschlüssel, der uns herbrachte? Ruinen erkunden. Eine gute Frage. Aber ich mag doch nach Hogwarts. Miriam hat jahrelang nach Beweisen für eine längst vergessene Form von alter Magie gesucht. Okay, easy. Alte Magie? Ja, eine mächtige Magie, die nur wenige beherrschen. Sie scheint vergessen worden zu sein. Ich kann meinen Zauberstab hin. Wingardium Leviosa! Fliegen wir einfach da um, keine Ahnung. Na, geht schon. Geht schon. Du Meister, geh kann ich grad noch. Schloss Hogwarts wurde durch sie errichtet. Ja, Schloss Hogwarts. Ist ein Hauptort dieser alten Magie. Wo mag ich hin? Ich weiß nicht, wie sie in den Besitz des Portschlüssels kam. Aber ich bin sicher, er hatte mit der Suche zu tun. Bleib ich da, du Ah, da unten ist ein Pfad. Hier lang. Achtung, was für ein Pfad? Den hab ich schon erluert. Da werden wir irgendwie hin müssen. Aber Sir, warum hat Ihre Frau nach Beweisen für verlorene Magie gesucht? Miriam wollte verstehen, warum so mächtige Magie aus der Welt der Zauberei verschwunden ist. Obwohl sie Gutes Seit wann kann ich springen? Weiß ich nicht, vor 10 Sekunden hab ich noch nicht springen können. Jetzt kann ich springen. Andere Macht. Okay. Was wirklich zählt, ist derjenige, der sie ausübt. So, Mister Fig, jetzt ist es ein bisschen schneller. Ich weiß es auch nicht. Was ist das? Ist das Eis? Es ist hier nicht kalt genug. Anscheinend ist es eine Art Verzauberung. Weiß ich nicht, schaut so bei dir Eiswürfel aus der Gefriertruhe rauskommen, oder was? Schauen wir uns Ihr Können mit dem Zauberstab an. Fokus auf das Zentrum. Fokus auf das Zentrum. Tippe links, um einen Basiszauber zu wirken. Okay. Easy. Alter, chill die Kniescheibe. Nutze deine Kamera, um ein aktives Ziel auszuwählen. Was für Ziel? Wir sind jetzt schon Kämpfer. Das ist aber eine frühe Geschichte. Das war etwas holpriger als erwartet. Also, da ist ein Autofokus. Ja, ich verstehe. Ich verstehe. Kann man da nicht auch irgendwie, ich bin's ja gewohnt, mit rechte Maustasten zum Zielen. Nimmt das einfach irgendwas ins Fokus. Oh Gott, oh Gott. Ich glaub, ich bereue jetzt schon, dass ich mit Maus und Tastatur spiele, so ein bissel. Das werden wir beim nächsten Mal vielleicht ändern. We will see. Achtung, Vogel! Vogel! Ah, da oben. Ah, danke, war jetzt nicht drauf gekommen. Ich war vom Vogel abgelenkt. Entschuldigung. Wie tut denn das? Wie tust das? Guter Mann. Hinsprinten, oder was? Na gut, Gott sei Dank. Ah, weiter geht's. Nicht mehr weit. Gleich da vorn. Gibt's da eigentlich auch Loot? Also aus den Kisten ist bis jetzt, oder aus den Vasen ist noch nix. Oh. Okay, ich kann nix machen. Warum kann ich nix machen? Bleiben Sie ruhig! Vogel sehen, genau. Schaut schon. Wie soll ich sagen? Erfahrung Nummer 1, Fazit Nummer 1, ausschauen tut's bis jetzt verfickt gut, leck mich am Arsch, Alter. Was zur Hölle? Mich wundert's, dass mein PC so gut erträgt. Hey, wir könnten nicht, ich sollt vielleicht einmal in den Chat kurz reinschauen, ob ihr überhaupt noch da seid. Hat's ihr überhaupt noch da? Hallo? Alter, spielt's laut, spielt's laut, bin's nur ich oder erinnert das Game eich vom Design und Grafik her an AC Odyssey? Kannst du dich ein wenig lauter machen? Ich versuch's, ich muss doch mein Bart durchschneiden. Hallo? Aber weißt du, was wir da könnten? Achtung, den machen wir schnell auf Pause. Einstellungen. Audio. Lautstärke. Den wir einfach mal alles sehen. 70. Soundeffekte 70. Dialog lassen wir auf 85, damit man sauber was hört. Ist das besser? Ist das besser? So, was tun wir jetzt eigentlich mit, kann man das neiladen? Warte mal. Achtung, ich probier's, ob ich in den Chat neiladen kann. Ich teste es. Ab in den Chat, irgendwas. Ja, top. Jo, bin da, Grantelbart. Ja, passt. 1600 Lüt am Start. Passt, passt. Ja, jetzt bist, hey, ich kann den Chat auch wieder lesen. Den muss ich bloß einmal neiladen. Hey, super Geschichte alle miteinander. Wunderbar. Grüß Gott beinand. Mein Name, Biergalf, der dunkel-hellgraue, ein bissel grauer, grau ist das neue Schwanz. So. Wo sind wir? Ein ins Spiel. Hallo, wir kommen jetzt wieder ein ins Spiel. Wenn's jetzt abgehackt ist, dann flipp ich aus. Oh, haben wir schon da. Alles stumm schalten, an, aus natürlich, nix, weiter geht's. So, bitte entschuldigen Sie die Spielunterbrechung, ich glaube, ich kann wieder was lesen. Grüß Gott beieinander. Gandalf der Weißblaue, ist auch gut, ist auch sehr gut. So, Vase, Vase. Ich weiß überhaupt nicht, warum ich die Vase überhaupt zusammenscheißen soll, da fällt ja nix aus. Ich hätt gern irgendeinen Loot. Oh, Vogel! Na, den in der Mitte da visieren, du Zigeuner. Da! Vogel! Alter, was schießt denn das Ding umeinander? Ich hätt gern ein Fadenkreuz. Warum hat das jemand hier gebaut? Ich schätze, um für sich zu sein. Hört man mich jetzt besser? Der Portschlüssel hat uns hierher geführt. Kann mir jemand bestätigen, ob man mich jetzt besser hört? Hallo. Gandalf der Biergalf, der Weißblaue an Chat. Hallo? Ja, wir müssen immer noch einem Professor folgen. Das da vorne, oh, oh, Mini. Ja, das hab ich natürlich nicht gewusst. Die Minikarte ist hinter mir. Die hat euch nicht zum Interessieren, ihr sollt's mich anschauen und nicht die Minikarten. Die Minikarte zeigt eine Umgebung an mit dir in der Mitte. Dies gelber Questmarker ist dein aktuelles Ziel. Kriegen wir hin. Halte V gedrückt, um die Einzelheiten des Auftrags an- und abzuschalten. Ja, das kriegen wir grad noch hin. Erkunde die Ruine. Professor Fig und ich sind per Portschlüssel zu einer abgelegenen Klippe im schottischen Hochland gereist. Wir müssen die mysteriösen Ruinen erkunden, zu denen der Portschlüssel uns wahrscheinlich leiten sollte. Das kriegen wir hin. Was? Peng, peng. Ja, dann, wo wär mer da hin müssen? Ich mein, der Quest-Dingsbums zeigt da hinten hin, da müssen wir was tun. Hab schon gesehen. Untersuchen. Professor, es ist eine Art Wandbild. Wo ist die Map? Vielleicht hellseherisch begabt. Interessant. Was, ich bin hellseherisch begabt? Ja. Ich prophezeie, die Vase da hinten geht kaputt in drei, zwei, eins. Siehst du's? Was genau soll ich jetzt da machen? Erkunde die Ruine. Muss ich jetzt da umeinander gurken, oder was ist, ich versteh's nicht. Oh, die unaufhaltbare Vase. Da haben wir was. Was ist das? Professor, die Statue! Die Statue! Das ist der Dumbledore, wenn's mich fragst. Das ist, na, gehen wir mal da hinten rum. Na, wenn uns Dark Souls und Elden Ring eines gelehrt haben, dann, dass wir immer, immer hinten rum. Was ist? Okay, er visiert da automatisch anders. Okay, verstehe, verstehe. Dieser verzauberte Kristallstein wieder. Was könnte er bloß blockieren? Da haben wir schon mal drauf geschossen, dann schießen wir aber nochmal drauf. Peng, peng. Ja, oder auch nicht. Oder auch nicht. Jetzt kann ich all of a sudden dann nimmer springen und sprinten. Was ist das? Was ist das? Professor Fig? Okay. Weiß nicht, Brudi, weiß nicht. Was ist das? Kommt jetzt hier, ist er da, okay. Was ist das? Wie seltsam. Seltsam. Warum sollte jemand diesen Stein hierher beschworen haben? Und wie kann dahinter ein Raum sein? Welcher Raum? Ihr seid Magier. Ich sehe da nichts. Ah, okay. Wieder dieses Leuchten, wie auf dem Portschlüsselbehälter. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Wir haben eine besondere Gabe, meine Kinder. Die sehen wir bloß mir. Hab schon verstanden. Was in Merlins Namen? Bei Godrics Herz. Dreh di um, dreh um. Das seh ich spät, Leit. Wo sind wir? Das glaube ich nicht. Wo war in der Truh drin gewesen? Spoilert's mi! Bei Merlins Bart, wo san mer jetzt? Irgendeber schnorcht. Wer schnorcht? Hallo? Hallo? Hallo, Entschuldigung. Mir hammer in Gringotts, oder? Is das Bank? Oder? Wenn das so ein Goblin-Typ is? Oder net Goblin, wie heißt das? Ein Kobold? Goblin? Ich weiß net. Ja, haust immer mal sauber Sadabra, kein Dingsbums um Torwaschel und Wuchtel. Ja, natürlich san mer in Gringotts, wo wart mer sonst? Unmöglich. Goblin, Kobold, alles das Gleiche. Alles das Gleiche. Einen Moment. Weil du hast geschlafen, was ein Moment. Ich hätt gern so ein Klingeln. Bling, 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 bling. Die Untertitel kann ma uns auch sparen, oder? Das stimmt. Das stimmt eigentlich, ja. Willkommen bei Gringotts Zaubererbank. Siehst du, bin ein absoluter Verlies 12, Kenner. Nehme ich an. Woher weiß er das? Ganz genau. Woher hört sich eigentlich mein Bart da am Mikrofon? Schlüssel? Der Schlüssel Ihrer Frau. Oh, ja, natürlich. Das ist VR-Bank. Da schlafen auch alle. Bleiben Sie bei mir. Super geil. Mir gefallen jetzt die Anspielungen schon, auf das bin ich am allermeisten gespannt. Was es zu entdecken gibt. Jetzt bin ich kein absoluter Hardcore-Harry-Potter-Fan, muss man auch dazu sagen, aber ich kenn's natürlich, ich find's gut, aber ich bin richtig gespannt. Vor allem auf Hogwarts. Britzensulz, Andi, Linkmichi, Schimmer, Foxy, Brunner, Uzi, merci. Ich weiß nicht warum, aber fucking Alerts werden nicht angezeigt und ich weiß nicht, oh Gott, muss ich jetzt irgendwas tun? Wie viele Verliese gibt es in Gringotts? Sieh dich um. Ah, wie geil ist denn das bitte? Auf dem Weg zu Verlies Nummer 12 sind einige davon zu sehen. Wenn irgendjemandem schlecht wird. Sind wir direkt unter dem Hauptfoyer. Diese Verliese sind am neuesten. Sind private Eingänge in die Bank für Gringotts normal? Eine Seltenheit. Nur jemand mit viel Geld oder Macht oder beidem könnte solch einen Dienst beanspruchen. Wollen wir schnell was nachschauen? Gut die Luft anhalten. Wie bitte? Der Wasserfall entfernt alle Verzauberungen. Eine Sicherheitsmaßnahme. Alles, was mir da dazu einfällt, ist übrigens. Sie sind mit dem Diebesfall vertraut, wie ich sehe? Hab ich gehört. Hier befinden sich die unteren Verliese. Wie tief geht es denn? Verlies Nummer 12 wurde kurz nach Gringotts Gründung vor 400 Jahren in Dienst gestellt. Es befindet sich im tiefsten Teil der Bank. Festhalten, ein gutes Gewicht. Warum ist denn eigentlich Verlies Nummer 12 oder Schloss Nummer 12 am verfickten Arsch der Welt und nicht direkt am Anfang? I don't get it. This doesn't make any sense to me. Und wieso zaubert man mi uns da nicht einfach hin, sondern fahren wir mit der lustigen Achterbahn? Oh, der ist aber grantig. Verlies 12. Ein großer Tag. Oh, der ist lästig. Schaut ein bisschen aus wie Gremlin. Weiterfahren. Hat er doch gerade erklärt. Schau, ja, dass die da nicht dazuhören. Zumindest hab ich den Teil nicht gehört, sagen wir's so, wie es ist. Vielleicht 10 rückwärts und 1893 ist ganz am Anfang. Achtung, Professor, Hobbitkraut. Das Armband, das der Kobold trug, hat geleuchtet. Wie das Leuchten auf dem Portschlüsselbehälter. Nein, dunkler. Es war auch auf dem Halsband des Drachen. Wie meinen? Wir haben uns über den Kobold da hinten gewundert. Er wacht über den ältesten Bereich der Bank. Kaum Besucher dort heutzutage. Ich muss übrigens gerade mal dem Aeroflex zustimmen, die Grafik ist bis jetzt der Hammer. Und bis jetzt hab ich noch nichts von angeblichen Frame Drops oder Frame-Problemen am PC gespannt. Ich weiß nicht, ob ihr. Wenn ich mir außetapp vielleicht kurz, um einen Chat zu lesen. Not bad, not bad at all. Wann wurde dieses Verlies zuletzt genutzt? Jahrhundertelang war ein Kobold an meinem Tisch stationiert. Das warst du selber, du hast geschlafen, jahrhundertelang. In all der Zeit war niemand je in Verlies 12. Bis zum heutigen Tag. Ah, ich hab schon ein bisschen Harry Potter Vibes, muss ich sagen. Wenn da jetzt ein Haufen Gold drin ist oder bloß ein kleines Paket. 12. Vielen Dank für Ihre Hilfe. Ich kann da nicht richtig durchreden. Jetzt kann ich richtig durchreden. Verdammt, der Bart juckt! Hab ich aa net bedacht. So, eine. Was meinen Sie, wonach wir hier suchen sollen? Ich weiß nicht. Sir, vielleicht können Sie. Laut den Anweisungen für Verlies 12 soll ich dem Besitzer des Schlüssels Zugriff gewähren und dann die Tür schließen. Ja, das geht wieder super aus. Ich weiß genau, wie's ausgeht. Ich weiß genau, wie's ausgeht. Viel Erfolg. Viel Erfolg, ja, herzlichen Glückwunsch, Dankeschön für nichts. Das kam jetzt wirklich unerwartet. Oh, ist das a Gryffindor-Fahn da oben? Ich muss denken. Was ist das da oben? Hier muss doch irgendetwas sein. Das ist a Gryffindor-Fahn, oder? Revelio vielleicht. Revelio. Revelio? Vielleicht aber a Melon. Ein Enthüllungszauber. Jetzt wäre er gut. Schauen wir mal, was wir übersehen. Zauberstab bereithalten. Melon. Was? Oh Gott im Himmel, ich muss irgendwas tun. Halte deinen Zauberstab mit Maus fest und bewege ihn entlang des Pfades des Symbols, um den Zauberspruch zu lernen. Drücke den entsprechenden Befehl, wenn du dazu aufgefordert wirst, um die Bewegung deines Zauberstabs entlang des Pfades des Symbols zu beschleunigen. Mit der Leertaste. Das heißt. Okay. Absoluter Pro-Zauberer, hallo? Und jetzt halt R, wirke Revelio. Melon. Da, da war etwas. Etwas näher und probieren Sie es nochmal. Es ist ein Rätsel. Was ist das bayerische Wort für Freund? Spezi! Probieren Sie es nochmal. Eine Tür. Ah, ein Anfang. Schaut fei schon verfickt gut aus, gell? Grütze. Da ist ein goldener Kelch, können wir uns den nicht eischirmen? Ich bin broke, Alter. Ich weiß es, Professor. Das Symbol leuchtet genauso wie das auf dem Portschlüsselbehälter. Ja, ich hab schon verstanden. Falls sich Ihnen ein Weg offenbart, wage ich zu behaupten, wir haben das Geheimnis des Verlies entdeckt. Gehen Sie vor. Ich geh vor. Untersuchen. Lumos! Warum? Das ist kein normales Verlies. Wir müssen uns den Weg hier heraus verdienen. Ich hab harte Moria-Vibes. Was meinen Sie denn mit verdienen? Glauben Sie, das ist vielleicht eine Art Test? Genau. Aber den Zweck kenne ich nicht. Den Zweck kenn ich. Mir nach. Es gibt kein Disapparieren, wenn etwas schief geht. Was? Nicht aus Gringotts. Stimmt, kommt das nicht aa in die Filme vor, aus Gringotts kann man nicht ausseapparieren? Disapparieren, hab ich bis grad nicht gewusst, dass das so heißt. Warum hab ich keinen Lumos-Zauber? Lumos Maxima oder irgend so ein Scheiß. Oder wie meinen Stab einblasen, dann wird er hell nochmal. Ganz, ganz schwere Moria-Vibes. Wenn jetzt da hinten irgendein scheiß Dämon außerdrummet, dann. Da vorne ist etwas. Da ist etwas. Oder vielleicht kann man einfach mal so was. Revelio. Das Leuchten wieder. Was? Diesmal auf dem Boden. Das Leuchten. Das Leuchten. Untersuchen. Erst einmal. Oh Gott. Ah, was ist passiert? Nicht gut. Nee, ist auf alle Fälle nicht gut. Als ich zum Leuchten gegangen bin, schien es plötzlich, als würde der Boden sich unter mir drehen. Geht es Ihnen gut? Ja, Sir. Alles gut. Oh Gott, was war das? Da hat was blitzt, ich hab's genau gesehen, ich hab bloß nicht hingeschaut. Sie haben den Boden anscheinend verändert. Was, Ritter? Die Statue. Welche Statue? Ich sehe eine Art Statue, ja, aber jetzt, die nur als Spiegelbild auf dem Boden. Ja, Revelio. Revelio. Kann nix mehr. Hallo? Revelio. Ich denke, das haben Sie als Spiegelbild auf dem Boden gesehen. Aha! Das stimmt. Das Spiegelbild ist noch da, aber die Position der Statue passt nicht. Halt! Als Sie sich bewegt haben, hat das Spiegelbild sich zum Licht gedreht. Was? Vielleicht hilft hier ja Lumos. Lumos! Sag ich doch! Ah ja, das haben wir grad schon mal gehabt. Muss ich da immer bloß Leertaste drücken? Das kriegen wir grad noch hin. Ah, schneller. Ah, ich muss quasi schneller sein wie das gelbe Ding da hinten. Ja, ich verstehe, ich verstehe. Das muss man bloß einmal machen, oder? Es wär eigentlich ganz cool, wenn man das jedes Mal beim Zauber ausführen machen müsste. Ja, es nervt wahrscheinlich auch irgendwann. Du hast den Lichtzauber Lumos erhalten, der automatisch deinem Zauberset zugewiesen wurde. Lumos lässt die Spitze deines Stabes aufleuchten. Zu oft wutschen und wedeln übrigens auch. Damit du in dunklen Gebieten besser sehen kannst. Ja, sehr schön. Wo kommt er? Ah, ich hab da so Roleplay-artig, hab ich jetzt was, tippe 1, um auf Lumos wirken und zu Lumos. Sehr gut. Oh, sehr geil. Das Spiegelbild dreht sich jetzt zu mir um. Es folgt wirklich dem Licht. Halt, stopp! Kann man mir bitte ein MMO in dem Universum haben? Jetzt sofort, auf der Stelle. Gandalf der Farbenblinde. Was? Wie, die dreht sich zum Licht, versteh? Ach so, der Spiegelbeutel dreht sich zum Licht. Ja. Wahrscheinlich muss ich nur so wie. Hey, wehe, du fangst jetzt das Fankerl noch. Hey, halt, stopp! Halt! Halt, stopp! Ich warne dich! Oh na! Oh na! Na! Nein! Auf das bin ich nicht vorbereitet! Ah! Protego! Accio! Accio! Descendo! Ah! Levioso! Depulso! Levioso! Halt, stopp, Kinder. Vorsicht, eins! Ich hab nicht berücksichtigt, dass der Hut nervt. Ich hab nicht berücksichtigt, dass ich durch die scheiß Hoor nix her. Wie soll denn ich da kämpfen? Und tu das weg. Tu die Hoor weg. Was ist das? Was ist das? Und was ich am allerwenigsten berücksichtigt hab, wie dermaßen der Bart juckt. Das ist ein Wahnsinn. Warte mal, eine schmeizeln. Tja. Wie der Dampfler schon sagt, er sieht da keinen Unterschied. Ah, muss ich mal Nase putzen, Nase putzen. Ein letztes Mal Hobbitkraut, Moment. They are the same picture. Hm? Ihr wisst es schon. Das Ding ist aber auch irgendwo, das passt halt auch überhaupt nicht zusammen. Birger, was zur Hölle hast denn da wieder gedacht? So geht das überhaupt nicht. Freunde der Sonne, komm gleich wieder. Ich bring so schnell en Knopf leider nicht zu. Ich bin unschlüssig. Wart einmal. Wart einmal. Das hab ich so nicht bedacht. Hab ich so nicht bedacht, dass das schneller gehen muss. Weiß sein. Ich weiß nicht. Auf alle Fälle passt das jetzt besser. Muss klangen. Kinder, das muss ihm klangen. Acht. Freunde der Sonne, welcome to the game! Und jetzt spielen wir mal serious, auch wenn ich wahrscheinlich mit der Scheißbrein nix sehen werd. So, zum Schlägern ist zwar noch wie gehört. So schaut's aus. Easy peasy lemon squeezy. Oh Gott, ich kann nix mehr lesen. Mit letztem Spielstand neu starten oder irgend sowas. Kee Ahnung, wird schon passen. So, jetzt. Alles auf, piu, piu. Okay, ich kann nix sehen, wir weichen mal aus. Welche Angriffe mit Q? Okay, mit Q muss man. Okay, das war einfach. Depulso. Descendo. Greifen die Armee an, oder was ist mit denen? Oh, da geht einer! Zack, zack, zack. Oh, okay, was? Oh Gott, ich kann nichts lesen, was ist so? Ich kapier überhaupt nichts. Jetzt richt dich mal gescheit zusammen, Birger, das ist ein Wahnsinn mit dir. Schau dir mal an. Das ist eine Krankheit. Das ist eine Krankheit. So schaut's aus. Warte mal, machen wir so. Da, Dark Mode. Dark Mode aktiviert, Kinder. Sieh dir deine Ziele an, um den Weg nach vorne zu enthüllen. Verstehe ich nicht. Ja, das hab ich schon verstanden. Das, was ich verstehe. Was, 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 was? Jetzt haben wir erst einmal da umeinander, ja. Ja, wann genau soll ich da Q drücken? Okay. Ah, jetzt. Abgeblockt. Abgeblockt. Expulso. Wieso? Confringo. Ja, wie viel kommen denn da noch? Irgendwelche Ziele soll ich mir anschauen. Wo ist mein Ziel? Ich seh kein Ziel. Levioso. Tun wir so mal. Ja, au, das wollt man nicht. Hab ich eigentlich so was wie Leben? Expulso. Abgewehrt. Ah, fahr mal mit der Kamera weiter weg, ich seh überhaupt nichts. Descendo. Ja. Levioso. Ja. Ich kapier's nicht ganz. Hab dich schon erluert. Dafür hab ich jetzt lange Elden Ring gespielt, das kriegen wir schon hin. Nein. Jetzt warte mal. Wie lang muss man das? Wie lang muss man das? Irgendwo muss so, ich muss noch irgendwelche Ziele anschauen. Oder ich muss einfach nur durchhalten und draufdreschen. Kommen Sie! Ich seh nix! Wohin denn? Ich seh einen verschwommenen gelben Punkt. Ich seh einen verschwommenen gelben Punkt. Professor! Professor! Professor Fig! Fig! Professor, wo sind Sie? Das ist nicht gut. Sind Sie nicht so eigentlich? Keine Ahnung. Ich richte dabei mein Hämmer hin. Damit nichts passiert. Damit nichts passiert. Ich weiß nicht, was es ist. Oh, schaut gut aus. Ist jetzt da irgendwas? Muss irgendwas da, oder? Wohin soll ich nur gehen? Lumos. Lumos. Was passiert hier? Ja, die gelben Dinger halt noch. Was ist sonst? Die Spuren der Magie scheinen mich irgendwo hinzuführen. Los geht's. Vollsprint. Mach den Usain. Protego! Oh, das wollte ich nicht. Entschuldigung. Lumos. Ah, das wollte ich auch nicht. Ja, ich muss mich erst an die Steuerung gewohnen. Chillt's mal eine Kniescheibe, da haben wir was. Dorthin führen sie mich. Revelio. Das Leuchten wieder. Das Leuchten! Ey, wenn jetzt da aber wieder eine Schlägerei entsteht. Freunde der Sonne, wenn jetzt da wieder eine Schlägerei entsteht. Weißt du, was mich. Warte. Dann hol ich den raus. Und dann gibt's erst einmal. Was ist denn eigentlich mit dem Chat los? Ist überhaupt noch irgendjemand da? Oder ist wieder alles kaputt oder keine Ahnung? Machen wir den Chat aus, machen wir den Chat wieder an, keine Ahnung. Ist das was? Ist das nix? Hallo? Hallo, schreibt mir jemand was im Chat, da ist noch jemand da? Ich weiß es nicht! Ich weiß es nicht! Stark, ich bin da, seid ihr da, ich bin da! Das ist wichtig. So, ich hab einen Stecker. Was es mich interessieren tät? Bevor jetzt da eine scheiß Schlägerei, was ist da los? Florian, nein, Schluss, aus! Expecto Donation! Go away, oh! Brr, brr, Avada Kedavra, brr! Merci dir. Schluss! Was es mich interessieren tät? Was wohl mein Patronus ist? Ich glaub, das sollte man mal schnell ausprobieren. Expecto Patronum! Als dass ich da irgendwas find. Kannst du mal die Fotze halten, jetzt kennst du herkommen. Revelio. Wer hätte das gedacht? Mein Patronus ist ein Tiger. Los geht's! Schläger. Oh, da is e Kiste. Ich hab e Truhe gesehen, da müssen wir zuerst hin. Lumos, Kiste. Looten und bluten, Kinder. Erst looten, dann reintigern. Erst looten, dann tigern. Was haben wir jetzt gefunden da? 33 Goldmünzen. Was mit denen? Ja, werden wir schon rausfinden. Ja, werden wir schon rausfinden. So. Alter, ich seh dich schon wieder. Revelio. Revelio. Ich bin wohl auf mich allein gestellt. Ja, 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 jetzt müssen wir wahrscheinlich ein bisschen. Oh ja, ich hab schon verstanden. Oh, müssen wir beide Linien. So, ja, ich hab schon verstanden. Ja, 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 ja. Ich hab wohl keine Wahl. Ich schwör's euch, ich schick euch meinen Tiger. Dann gibt's aufs Nussel, mein Freund. Nussel, oh, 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 oh. Ja, jetzt, die Kuh ist der Deff. Ich hab's schon verstanden. Protego! Ja, von hinten kann er wieder herkommen. Wenn die Kamera nicht so nah drauf und dann darf ich vielleicht auch was sehen. So, was ist schon wieder, oder was? Ja, ich mein, da brauch ich meinen Tiger nicht rausholen. Was ist denn da los? Halte Q, während Protego gedrückt, um Gegner mit einem Stupor. Achtung. Wo? Da ist der Stupor! Konter zu betäuben. Betäubte Gegner nehmen extra Schaden, durch goldene Zahlen angezeigt wird. Ja, gut. Das ist übrigens das Einzige, was mich grad so ein bisschen aus dem Kampfsystem rausreißt, die Zahlen aufploppen. Das find ich immer irgendwie, ich weiß nicht, das nimmt die Immersion so ein bisschen. Gib mir eine kleine Lebensleiste oben am Bildschirmrand oder so oder irgendein optisches Merkmal, dass ich sehe, wie viel Leben das er noch hat, find ich immer cooler wie Zahlen. Weiß ich nicht. Das Einzige, was mir bis jetzt ein bisschen. So, was ist da? Ritter Sepp, da ist er. Zack, zack, zack. Stupor to your face. Oh, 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 was, wo? Ich seh nicht wo. Das war ja irgendwie geil. Wir haben jetzt verwickelt. Nein, ich muss Q holen. Das werden wir jetzt mal ausprobieren, gell? Wo? Stupor. Stupor! Ja, gibt's so einen Crits to your face, bitch! Protego! Ah, der goldene Ring um meinen Kopf rundum. Hab schon verstanden. Stupor. Stupor, golden, ja, easy, Alter. Spielt sich ziemlich cremig, muss ich sagen. Okay. Stupor. Stupor! Stupor to your face! Stupor! Stupor. Stupor, da gibt's noch was Crits. Bitch. Fazit Nummer 1 nach dem ersten Kampf mit Verteidigung und Attackieren: Spielt sich super cremig. Super cremig. Hab ich jetzt nicht erwartet. Ja, werden wir sehen, wie sich das Kampfsystem entwickelt. Das war nämlich in die Trailer, die ich gesehen hab, war das die größte Schwachstelle. Leute, Dankeschön für die ganzen Donations. Ich lese nachher vor. Ich hab kein Brein auf. Ich kann einen Scheißdreck lesen. Ich kann nicht mehr den Chat lesen. Doch, da! Stupefaccio. Das war in Caps Lock geschrieben, das kann ich lesen. Ich glaub, der Chat ist auch einigermaßen live. Das ist nicht live. Drauf geschissen. Was ist da jetzt? Lumos. Lumos, jawohl. So, wo müssen wir hin? Revelio. Revelio. Lumos. Ah, das ist noch ein bisschen durcheinander. Das ist, nein, nein, Birger, das ist noch ein bisschen durcheinander. Das ist alles bloß kein Pro-Gaming, ne? Kann ich ja kein Pro-Gaming sehen. Ein bisschen eins, aber, oh ja, da ist was. Ja, das ist die Statue von dem Symbol, das man mir schon die ganze Zeit. Oh, oh, was ist das wieder? Schon wieder eine Schlägerei! Ab mit der Schlägerei! Untersuchen. Halbe in die Neck. Straight in die Neck. Ich rück dabei ein wenig mein Krawattel hin, ne? Damit ihm da nichts passiert. Schaut mal gut aus. Wenn das kee Putzerl einmal nicht ein Like wert ist, Leute, dann weiß ich es auch nicht. Ja? Machen wir mal Dark Mode an. Wir verfolgen Ihre Karriere schon länger. Ich weiß jetzt auch nicht, sollen wir da wahrscheinlich halt einfach straight reingehen, nehme ich an. So, nächster verrückter Raum mit verrückten Brunnen. Oh, ist das der Gedankenbrunnen, oder was ist das da? Wieder saufen, du, da fehlt dir nix. Die Zahlen kann man ausschalten. Ja gut, dann. Das ist gut, nice to know. Das werden wir uns anschauen. Sammy kann ich lesen. Danke dir. Ich lese nachher vor. Wir haben sie. Wir haben sie. Wo sind wir hier? Wo sind wir hier? Ich weiß es nicht. Wo genau wir da sind. Aber ich habe das hier gefunden, schwebend über dem Becken. Es ist mehr als das. Ein Denkarium. Ja, genau, das komische Denkbrunnen halt. Da, wo du dein Ding rein tun kannst, dann kannst du Sachen anschauen und so. Mal sehen. Das macht der Dumbledore, macht das. Dumbledore heißt der jetzt übrigens ab jetzt. Ja, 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 das is so e Gedankensafterl und das tut ma da rein und dann steckt ma den Schädel da rein und dann kann ma das anschauen. Ja, ja, ich kenn mich schon aus. Kopf runter. Normalerweise heißt's Kopf hoch, aber was is das? Schaust bald aus wie e Sith. Das stimmt. Dunkel die andere Seite ist. Halt's Maul, Yoda, und friss deinen Toast. So, jetzt passen ma mal aufs Spiel auf da. Birger, Kruzifix. Vielleicht passt er mal e bissel auf, dann weißt vielleicht auch, um was das geht. Alles ist bereit. Alles ist bereit. Und der Portschlüssel? Wer ist denn er? Ist gut versteckt. Ich kann's net lesen, wer war denn er? Ich frage mich, ob der von uns erschaffene Pfad unmöglich nachzuverfolgen ist? Rackham. Es ist nur möglich für jemanden, der die Spuren alter Magie sieht. Sein Nachfahre. Ihre Fähigkeit zu sehen, was andere nicht können, wird nicht ausreichen. Wir vertrauen der Person, die sich auf die Reise wagt, mächtige Geheimnisse an. Wissen, das andere unbedingt besitzen wollen. Ja, und wenn wir recht haben, Charles, dann ist die Hexe oder der Zauberer durch Abschluss der Prüfungen würdig, das Wissen und die dazugehörige Verantwortung zu erhalten. Wir haben alles getan. Der hat dieselbe Fähigkeit wie mir, sagt er. Das sehen Sie also. Das Leuchten, das Sie umgibt. Ja, ja, Sir. Tu die Kapuzen aber einig sehen. Erstaunlich. Weniger wie normal. Sehe ich etwa Magie? Spuren alter Magie, genau genommen. Die Magie, die Miriam immer für möglich gehalten hat, aber nie. Miriam und vielleicht George starben auf der Suche nach jahrhundertelang vergessenem Wissen. Und Sie, scheint mir, sind der Schlüssel zu all dem. Wir... Sieht aber ganz anders aus als gerade. Oh, jetzt gibt's Stress. Da kommt jemand. Wer war das? Oh, oh. Ich weiß nicht. Aber Sir, Sie sollten nicht hier sein. Wer hat denn die da durchgekommen? Oh, der kann auch zaubern. Wusste ich's doch. Ranrok. Mein Ruf scheint mir vorauszueilen. Ich dachte schon, niemand schaut je in Rackhams Verlies vorbei. Und warum sind Sie hier? Oh, oh. Nicht doch. Goblins umzaubern. Gebt mir einfach, was ihr gefunden habt. Dann lassen wir die Vergangenheit ruhen. Sir, Sie hatten den Verliesschlüssel. Sag jetzt nichts Unüberlegtes. Das soll nur heißen, dass die Anweisungen für Verlies 12 deutlich waren. Sir, es tut mir leid. Nur die Person mit dem Schlüssel hat Zutritt und Sie hatten keinen. Okay. Ich habe keine Geduld für Verräter. Unangenehm. Nun, wo waren wir? Avada Kadingsbums. Ich gebe Ihnen gar nichts. Tja, vielleicht ist ja der junge Mann hier hilfsbereiter. Er hat junger Mann gesagt. Der is grantig. Der is gescheit grantig. Oh, oh. Müssen wir jetzt gegen das fette Viech kämpfen, nehme ich an. Erster Zwischenboss! Gib ihm! Professor! Oh, leck mich, das wird schwer. Kann man in den Gringotts durch die Porten? Oh Gott, da ist ein Riesenschwert. Ja. Oh. Wie ich's gesagt hab. Haben wir das jetzt da oder wie ist denn das jetzt gegangen? Alles in Ordnung? Ja, Sir. So ein mächtiger Kobold. Meine Magie scheint ihm gar nichts anzuhaben. Ich möcht übrigens mal anmerken, dass die deutsche Synchro richtig gut is. Unmöglich. Die Leute hinter dem Denkarium, dem Medaillon und dem Zugang dazu wollten jemanden mit ihren Kräften hierher locken. Los. Die Einführungsfeier wartet auf uns. Was, sin mer schon da? Oh, is, oh. Oh, ich hab die ganze Zeit in de Hosen. Ich kann's net lesen. Was spielen mir heit? Keine Ahnung, ich bin blind. Alter, Gänsehaut Level 9000. Wie cool is denn des Intro da hiegemacht, bitte? Wie cool is denn des Intro da hiegemacht, bitte? Sehr nice bis jetzt. Also ohne, no, wichtig, ich werde weder dafür bezahlt noch irgendwas. Es ist wirklich, es läuft gut. Kampfsystem, wir werden sehen, Grafik ist on point, deutsche Synchro ist super bis jetzt. Die Einführungsfeier ist noch im Gang. Ich nehme an, das war's Tutorial. Ich bin kein Experte. Doch das scheint angemessener. Nun, ja. Ich muss das Medaillon schnellstens untersuchen und dem Ministerium Bescheid geben. Offensichtlich. Ich muss ihnen von George erzählen und sie vor Ranrok warnen. Ich bitte Sie, dass wir alles, was vorgefallen ist, für uns behalten. Natürlich, Sir. Danke. Bereit für die Einführungsfeier? Der Hut! Der gute alte Hut! Ah! Bin mit dem Mantel hängen geblieben. Der gute alte Hut! Abracadabra! Ich mag zu Gryffindor, der Rest ist mir scheißegal! Oh, oh, wer ist hier? Er schaut lästig aus. Phineas Nigellus Black. Der nächste bekannte Name. Ist das der Vorfahre vom Sirius? Gleich treffen Sie den Schulleiter. Kommt der im Film vielleicht sogar vor? Weiß ich nicht mehr auswendig. Sag mal, so ein Stammbaum. Fig, schön, dass Sie auch hier sind. Hat ein bisschen was von Robert Downey Jr. Die Einführungsfeier ist vorbei. Es gab Komplikationen. Komplikationen? Nun, das Koboldproblem scheint... Es reicht. Kobolde. Ich habe keine Zeit für Gerüchte, Fig. Und bald reißt auch mein letzter Geduldsfaden. Wenn Sie Glück haben, bekommen wir Sie heute Abend noch einem Haus zugeteilt. Ja, bittschön. Was ist euer Lieblingshaus? Jetzt geht der Chat einigermaßen, jetzt kann ich euch fragen. In was für ein Haus möchtet ihr? Ich starte jetzt keine Umfrage, sonst wieder. Oh. Oh. Oh, wie schön das gemacht ist. Schau hier. Professor Weasley. Ah, ich liebe. Was? Noch jemand? Ist das an Ron sei Oma? Das ist die, die uns ein Dings geschickt hat, oder? Ein Brief. Sie kommen gerade recht. Bitte setzen. Muss ich jetzt? Ja, bis jetzt steht nur H dort, wahrscheinlich für Hogwarts allgemein, aber jetzt wird wahrscheinlich. Ah, ja. Du bist etwas älter als die anderen, nicht wahr? Ja, deswegen hab ich schon zwei, drei graue Haare. Du hast bereits gewisse Vorlieben und Vorstellungen, bestimmte Erwartungen. Oh, okay. Ich kann's nicht lesen! Ich kann's halt einfach nicht lesen! Ich lieg übrigens aa nicht. Wenn ich da in den Chat reinschaue, kann ich noch viel weniger lesen. Außerdem, wir haben jetzt finally in Hogwarts. Wenn du mich fragst, aber nur wenn mich fragt halt keiner, dann hab ich das anders in Erinnerung, wie man nach Hogwarts gekommen ist. Verzeihung, ist hier noch frei? Der übrige Zug ist voll. Na? soll denn des widder? Abracadabra, geh! Oh, hier wird gezaubert. Na dann lass sehen. Okay. Abracadabra, gebseisoideakaba. Und das ist ein Zauberspruch gewesen? Nun ja, er ist nicht besonders gut, nicht? Er ist nicht besonders gut, nicht? Welcher Mongo hat denn den eigschenkt? Kruzifix! Du saudumms Rindvieh, wenn ich mit der Brennig säg, dann zauber mol widder nei! Was soll denn des jetzt werre? Ich zeig euch mal einen. Oculus Reparo. Is dei Ernst, oder was? Oculus Reparo. Alter, was soll ich denn do damit? Oculus Reparo. Ui, des wird immer besser. Oculus Reparo. Bist du bsuffe oder was? Was is mit dir? Oculus Reparo. Wow! Ganz große Nummer, ganz großer Zauberspruch. Weltklasse. Oculus Reparo. So ist es besser, stimmt's? Warum dann net glei so? Ich bin Hermine Granger. Hab ich dich nach deiner Lebensgeschicht gefragt? Das interessiert mich en Scheißdreck, wer du bist. Sehr erfreut. Schau, dass du dich aus meinem Zugabteil schleichst. Wir werden wohl demnächst ankommen. Du hast Dreck auf der Nase, weißt du das? Sieht nicht schön aus. Genau da. Was? Des? Des is net mei Nasn, des is mei Hirn. Und es gheert so. So, ich sag jetzt wieder was. Is gut. Weiß ich net, ich hab das irgendwie anders in Erinnerung gehabt. Weiß net, was da wieder passiert is. So, was soll jetzt da? Finally, ich kann was lesen. Schön, ich kann was lesen! Ich freue mich auf den Unterricht. Ich will unbedingt erkunden. Um ganz ehrlich zu sein, ich weiß nicht, für was ich mich entscheiden soll. Unterricht oder jetzt war das Umfragetool doch wieder ganz nett. Freue mich auf den Unterricht eigentlich überhaupt nicht. Wer mag schon freiwillig was lernen? Ich möcht was erkunden, ich möcht Hogwarts sehen. Ich freue mich darauf, Hogwarts und die Welt außerhalb des Schlossgeländes zu erkunden. Easy, Alter. In der Tat. That's the story of my glasses. Abenteuerlust führt zu allerlei Entdeckungen und neuem Wissen. Aber von deinen Professoren wirst du auch einiges lernen können. Tut einfach immer nur ein bissel weh. Interessant. Ich spüre etwas in dir. Gryffindor, Gryffindor, Einen gewissen Sinn für Nicht Slytherin, nicht Slytherin, nicht Slytherin. Was ist es nur? Nicht Slytherin, nicht Slytherin, nicht Slytherin. Nein. Kühnheit, Neugier, Loyalität, Ehrgeiz. Ah, Ehrgeiz stinkt nach Slytherin, sagt er. Is auf alle Fälle, Ehrgeiz is net schlecht. Loyalität. Bin mir net sicher, für was für ein Haus das gelten kann. Ich weiß genau, wo ich hin will. Ich weiß genau, wo ich hin will. Ich glaub, Kühnheit. Kühnheit oder Loyalität. Ich glaub, Kühnheit oder. Ich kann mir auch sehr gut vorstellen, dass diese Antworten nach den Häusern sortiert sind. So nach der, weiß ich nicht. Sagen wir's so, in der normalen Geschichte existiert sowieso bloß Gryffindor und Slytherin. Alle anderen haben bloß so Nebenrollen. Ich bin für Kühnheit! Abenteuerlust? Ich würde sagen, dass ich vor nichts zurückschrecke. Ja, sicherlich. Affe auf den Besen und los geht's. Doch du hast ein tapferes Herz, wahrhaft mutig und keine Angst vor dem Unbekannten. Du bist bereit, allein voranzugehen, wenn es sein muss. Vielleicht gehörst du nach Gryffindor. Ja! Was meinst du, wo ich hingehör? Ja, sicherlich. Ja, Kinder, Alter, was hast denn du gemeint? Was, ich zur Gaudi eine rot-gelbe Krawatte hab, oder was? Das, weiß ich nicht, das erste Mal seit 18 Jahren, dass ich eine Krawatte trag. Hallo? Das sieht ein Blinder, das siehst sogar du. Du hast sogar keine Augen. Haus Gryffindor, bekannt für Tapferkeit, Mut und Ehre. Sicherlich, Alter. Ja? Sicherlich, ich verstehe die verdammte Frage nicht. Der sprechende Hut wird deine Entscheidung berücksichtigen, wenn er dich in einem Haus zuweist. F, Haus annehmen. Her damit. Oh, Achievement. Von der Sortier... Was? Kannst doch net lesen. Hermine, du alte Schnullen, mei Brill geht net gscheit. Irgendein Achievement hab ich gekriegt. Von der auswählenden Sorte oder so. Ich mag jetzt aber einen roten Mantel. Ja, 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 ja! Sehr schön. Oh, und eine Sache noch. Aufgrund der unglücklichen Verletzung im letzten Finale wurde die Quidditch-Saison für dieses Jahr abgesagt. Wie, kein Quidditch? Ruhe! Fliegen allgemein ist ja nicht verboten. Das mag ich aber auch hoffen. Aber bringen Sie mich nicht dazu. Sie sollen sich auf Ihre akademische Zukunft konzentrieren und haben vor Unterrichtsbeginn morgen gewiss genug zu tun. Irgendjemand hat übrigens geschrieben, Sirius Black sein Bruder ist er. Ich sagte, dass Sie vor Unterrichtsbeginn morgen gewiss genug zu tun haben. Ja, dann lauf auf und davon! Was für ein Auftritt. Schön, Sie kennenzulernen. Oh, das ist ein Weasley. Professor Weasley, bringen Sie unseren Neuzugang bitte zum richtigen Gemeinschaftsraum. Aber natürlich, Sir. Schaut das so gut aus. Schau dir mal die Grafik an, Alter. Bist du behindert? Wie ich sagen wollte, ich bin Professor Weasley. Sehr erfreut. Ist das ein Ron sei Oma? Kann mir das einmal endlich jemand bestätigen, solange das Chat noch geht? Als stellvertretende Schulleiterin gebührt mir die Ehre, Sie zum Gemeinschaftsraum zu führen. Hier entlang. Ich werde folgen. Hoffentlich sieht man die Fette, die singt. Sein Bruder ist aber auch schwierig, hab ich mir auch schon gedacht. Ich glaub, ja, da ist die Fette, die singt. Abenteuerlich werden. Ich freue mich schon darauf. Scheiße, ich hab's Passwort vergessen. Ich weiß noch, wie ich zum ersten Mal den Gryffindor-Gemeinschaftsraum betrat. Sie waren in Gryffindor? Ich bin eine Gryffindor. Ich konnte mir damals allerdings nie das Passwort merken. Passwort? Passwort? Zitronensorbet oder so? Nein, das war ein Dumbledore. Grata domum. Was? Grata domum. Oh, jetzt hat's grad geruckelt. Zutritt Böser. gewährt. Böser, jetzt hat's grad geruckelt. So nicht. Sehr gut. Nun, gehen Sie rein und schlafen Sie gut. Morgen wartet ein großer Tag auf Sie. Ich hole Sie morgen vor der ersten Unterrichtsstunde hier ab. Danke, Professor Weasley. Sehr gern. Genießen Sie die erste Nacht auf Hogwarts. Gute Nacht. Auch die Beutel, wie sie sich im Hintergrund bewegen und so. Oh, oh, oh. Ich rieche sehr viel Liebe zum Detail. Vor allem, wie ich das Schloss auch anschaue schon. Gut, das ist jetzt ein Render-Trailer wahrscheinlich, so wie ich das da grad sehe. Da ist sofort Nostalgie-Flashback 9000, Alter. Niemand da. Ich sollte zum Gemeinschaftsraum. Kann ich jetzt? Alter. Willkommen in Hogwarts! Auftrag gestartet. Finde deinen Gemeinschaftsraum. Achtung, ich lese vor. Endlich sind wir da, wo ich hin wollte. Hat ja bloß 1,5 verfickte Stunden gedauert. Ich muss mich zu meinem Gemeinschaftsraum begeben. Klingt, als wären in der Nähe Stimmen zu hören. Vielleicht sollte ich ihnen folgen. Vielleicht mach ich aber einfach so. Revelio! Revelio. So was zum Senken, da gibt's was. 23 Meter muss ich gehen. Da. Na, was ist da? Da ist was Blaues. Da haben blaue Sachen. Was ist da? Ich mag überhaupt nicht zum Gemeinschaftsraum. Ich mag einfach die ganze Zeit durchs Schloss laufen und schauen, was es so gibt. Kann ich da was tun? Nein. Und einfach, da ist Apfel. Apfel. Hoppala! Wer immer da schlaft, ich hab da aus Versehen einen schwarzen Fleger und bin zaubert. Entschuldigung. Entschuldigung. Oh. Wieso ist da keine Eule drin? Hab ich eine Eule? Ich mag eine Eule. Ich mag sofort eine Eule! Was ist das? Das ist ein Poster von irgendeinem Quidditch-Spieler. Ja, ich hab schon entdeckt. Das ist mit der Ding, okay. Alter, wie soll ich denn da runterkommen? Gibt's da noch ein Tier? Moment mal. Moment einmal. Es schaut schon sehr cool aus. Ich bin sofort Feuer und Flamme, Kinder. So, jetzt geht's ans Entdecken. Da ist was gestanden. 5. Jahrgang. Wie alt ist man im 5. Jahrgang? Wie alt ist denn der Harry im 5. Jahrgang? Er ist 11, glaube ich, wenn er reinkommt. Plus 5, dann haben wir halt, ja, wir haben halt 16. Das heißt, unter 17 darf man draußen nicht zaubern. Wir gehen jetzt erstmal runter. Warum gehen wir eigentlich runter und nicht rauf? Ah, das wollte ich nicht. Entschuldigung, bin mit der Maus an die Tastatur gefahren. Entschuldigung. Entschuldigung. Da sind wir. Oh, das ist einfach nur ein Gemeinschaftsraum. Was ist das? Was haben wir da? Oh, jemand mit dem Quidditch-Pokal. Okay. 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 Müssen wir doch noch. Da ist ein Quidditch-Pokal. Kann man den einschirmen und stehen? Nein, wahrscheinlich nicht. Ah, die zauberhafte Musik. Ah, Hashtag zauberhaft, ab in den Chat. Ja, da wird's schon irgendwo zum Gemeinschaftsraum gehen. Alter. Alter. Was? Ich hab kurz gemeint, das ist der Professor Snape. Weißt du? Er ist ein Junge. Ich muss ja alles anschauen. Ich muss ja alles anschauen. Mal gute Quidditch-Spieler. Oh. Schaut ein bissel aus, als wär er ein Deutscher. Eine Frau. Bewegen Sie die Schlossbeutel. Schaut so schön aus. Schaut. Wie gesagt, ich bin kein absoluter Harry-Potter-Nerd-Fan, sonst irgendwas, aber ich mag's schon gscheit gern, diese Geschichte. Und wie lang haben wir jetzt drauf gewartet, dass man endlich in so einer Grafik durch Hogwarts rennen kann? Verfickte Scheiße, gefühlte 20 Jahre. Bist du der? Ja, setz dir Masken auf, wenn du da umeinander kackst. Was tut der? Schloss auf Stufe 1? Was? Oh. Okay, da muss man Zauber lernen zum Schlösser öffnen. Alohomora, glaub ich, war's. Das kannst sogar ich. Du Kasperl, du. Was ist da los? Hey, Mädels! Miti? Hallo? Alohomora oder irgendwie so? Quidditch-Schläger? Ja, weiter. Oh, der ist auch sehr nah am Film, glaub ich, oder? Fünftklässler. Der neue Fünftklässler, ich bin's! Drachenfutter geworden. Wie der arme Mann vom Ministerium. Wo schaut denn er hin? Seltsam, so spät mit der Schule anzufangen. Was, was, was? Platz machen, Leute, lass ihn durch. Da steht doch gar keiner im Weg. Oh, da ist der Goldene Schnatz! Ich hoffe, ah! Ist weg, wo ist denn hin? Was tut denn der da unten? Sie sicher gebrauchen. Ah! Was ist denn jetzt mit denen? Wo kann man die Untertitel ausstellen? Wo kann man die Untertitel ausstellen? Hab ich nicht gewusst, dass da so viele Untertitel sind. Einstellungen, Monitor auswählen. Na, da wird's wahrscheinlich nicht sein. Bildrate 144, Sichtfeld, Bewegungsunschärfe an, Schärfentiefe, Filmkörnung an. Wo wird man das machen können? Ich hab doch keine Ahnung. Was ist das da? Menüvorleser. Aus natürlich. Wackeln. Wo kann man das? Wo kann man Zauberspruch aus, an, Linkshände, tote Aure? Pff, keine Ahnung. Ich hab kein. Alter, das weiß ich nie, Alter. Spielstand speichern. Weiß jemand, wo man das tun kann? Weiß jemand, wo man das tun kann? Bis ich den Scheiß jetzt da find, dabei geht ja die Welt unter. Das ist ja Wahnsinn. Stimmhöhe, bla, invertieren, Schwierigkeitsstufe machen wir auf normal, sicherlich. Kamera, zielempfindliche Kamerabeschleunigung, Zielbeschleunigung, das braucht man alles nicht. Beim Ton, Dialog, Soundeffekte, ja, da, Untertitel, aus, sehr schön. Audio Mono natürlich nicht, Heimkino eigentlich auch nicht, machen wir Kopfhörer. Dann haben wir da, was wollten wir nochmal? Kamera weiter weg, das muss ja irgendwo bei den Grafikeinstellungen sein, aber sehe ich jetzt da, da Sichtfeld. Machen wir mal Sichtfeld plus 4. Ah, da geht nämlich normalerweise die Framerate auch ein bisschen nach unten und da hab ich halt gar keinen Bock nicht drauf, gell? Ja. Das heißt für mich, stell dich Cressida vor, stell dich Garrett und Nelly vor. Oh, da ist aber was zum Tun. Oh. Köstlich. Ein Tässchen Tee. Ein paar Kekse. Das wird das nächste Butterbier. Was wird das nächste Butterbier? Was ist jetzt hier da? Was stimmt da nicht? Warum will sie, dass ich ihren Mega-Power-Trank in meiner Truhe... Lumos. Lumos, da, schau hin. Mein Zauberstab, Spitzenfang, Kliner, wenn. Nein, sag's lieber nicht. Ich habe Süßigkeiten aus dem Brunnen. So, was haben wir da? Oh ja, der Butterbier. Das schmeckt richtig gut. Schmeckt, ja. Willst du's nicht mal probieren? Na, freilich, her. Hab ich selbst gebraut. Reingondeln. Hallo, du bist der neue Fünftklässler. Freut mich, ich bin Gareth Weasley. Ich hab von deiner Anreise gehört. Noch ein Vorfahre vom Ron. Schön, dass es euch gut geht. Stimmt es, dass jemand vom Ministerium mit euch in der Kutsche war? Oh, ja. Ein Freund von Professor Fig. Oh, ich wollte nicht neugierig sein. Grässlich, diese Drachen. Na ja, schön, dass du hier bist. Danke, Gareth. Ich auch. Bist du mit Professor Weasley verwandt? Ja, sie ist meine Tante. Tante schaut ja aus wie die Großtante, muss ich sagen. Das ist bestimmt angenehm. Das ist bestimmt komisch. Du kannst also machen, was du willst. Na, bei den Weasleys glaube ich eher nicht. Die sind ja eher bekannt dafür, dass sie ganz nette Typen sin. Was übrigens sehr erwähnenswert ist, dass die Weasleys en Harry nie danach fragen. Sie han ja irgendwie, machen sie aber einen sehr armen Eindruck, muss man ja irgendwie immer sagen. Und sie fragen en Harry nie nach Geld. Das hat mich immer beeindruckt. Das ist bestimmt angenehm. Hallo, wer möcht net a Weasley als Tante? Hallo? Muss schön sein, Sie als Lehrerin zu haben. Tja, das sollte man meinen. Tante Mathilda behandelt mich wie ein Erstklässler, behält mich ständig im Auge. E bissje Meta müssen wir schon noch machen. Es ist fucking 5 nach halb 10. Aber sie meint es gut. Und sie ist eine sehr mächtige Hexe. Sie passt auf einen auf. Hat mich gefreut, Gareth. Was ist das in deiner Tasse? Hast du ein Händchen für Zaubertränke? Was ist das in deiner Tasse? Hallo, her mit dem Butterbier. Trinkst du etwa Butterbier zum Frühstück? Oh nein, ich arbeite an einem Rezept, das mir im Sommer eingefallen ist. Es ist fast fertig. Einigen Versuchen zufolge braucht es noch etwas Arbeit. Die Hoor könnten e bissel mehr rot sei. Ja, sehr schön für dich, Gareth. Schauen wir mal, was die anderen so treiben. Und danke, dass du mir von deiner Tante erzählt hast. Freut mich auch, dich kennenzulernen. Ich glaub, mein Blitz am Hirn verschwimmt e wenig vor lauter Schwitz. So, schauen wir mal, wie soll ich denn da jetzt wieder raufkommen? Warum tanzen sie eigentlich auf dem Mofa um? Ich weiß nicht, was da. Oh, da, dreimal. Für Aufmerksamkeit macht Nelly alles. Wie schnell kann sich der drahn? Press F! Vor Weltkugel drahn! Komm bitte runter. Abgesehen davon, was soll denn das überhaupt für. Oh, kann man so zielen? Das find ich noch e bissel seltsam, dass niemand. Kumm, alla, Sepp, Schluss jetzt mit Donations! Bin jetzt auch mal da! Was hab ich verpasst? Fucking everything, Alter. Everything. Es kann jeden Moment ein Lehrer kommen. Everything. Merci dir, ich les nachher alles vor. E paar Meta müssen wir schon noch machen. Alter, ernsthaft, einfach fast dreiviertel 10. Funktioniert immer noch nicht. Oh, das ist ja ein Zauberhut. Das ist ein Jokerhut. So geht das aber nicht. Muss ich was machen? Piu! Oh, schön die Federmaus. Ich find e bissel weniger immersiv, dass wenn ich das Zaubern anfange, dass das keinen interessiert so. Schön. Zack. Nobody gives a fuck. Was habe ich diesmal? Ich weiß nicht, was ich falsch mache. Oh, lass mich raten, eine Granger. Es ist kein komplizierter Zauberspruch. Lass mich raten, eine Granger. Ich sollte nonverbal wirken können. Warum funktioniert er nicht? Nicht wütend. Oh, hallo, willkommen in Gryffindor. Ich bin Cressida. Ist mir ein Vergnügen, Cressida. Deine Ankunft gestern Abend bei der Einführungsfeier war theaterreif. Du hast es gerade noch so geschafft. Stimmt es, dass du Professor Figs Schützling bist? Habe bei ihm studiert? Ganz und gar nicht. Ja, das ist ja nicht gleichzeitig eine Bestätigung, aber der Mister Fig, der hat mir natürlich gezeigt, wo der Hase hinläuft. Was er nicht gewusst hat. So würde ich das nicht nennen. Er hat mir vor unserer Ankunft nur ein bisschen was gezeigt. Mist. Ich hatte gehofft, er hätte dir ein paar Tipps zum wortlosen Zaubern gegeben. Ist es das, was du gerade versucht hast? Ja, ich habe ein paar Probleme. Den Zauberspruch habe ich mit der Beschwörung gemeistert, doch das hier ist etwas schwieriger. Du schaffst es schon. Vielleicht brauchst du nur etwas mehr Übung. Du musst an deinen Zaubern arbeiten. Ah, du, hammer mir, keine Ahnung, ich kann in diesem Universum keinen bösen Charakter spielen. Das kann ich einfach nicht, ich möchte das nicht. Du schaffst es schon. Wir haben immer gut gelaunt, wir haben immer gut drauf, wir sind immer positiv und wir machen immer das Richtige. Keine Sorge, du kriegst das schon noch hin. Na, sicherlich. Oh, das hoffe ich. Wenn ich es schaffe, wird Professor Ronan sicher sehr beeindruckt sein. Ich versuche es einfach weiter. Viel Glück dir! Tja, viel Glück damit. Hat mich gefreut, Cressida. Ah, Cressida. Mich auch. Viel Spaß am ersten Tag. Hey, Cressida! Warte mal. Wen hammer da noch bei ihrer da oben? Für Aufmerksamkeit macht Nelly alles. Was is mir hier grad noch Ding so? Die han relativ unbeeindruckt von Piu, piu. Was? Oh, das interessiert ihn einfach nicht. Wenn, weiß ich nicht. Hey! Meine sehr verehrten Damen, meine sehr verehrten Damen und Herren im Gryffindor-Haus. Da euch nicht interessiert, wenn ich da meine roten Dinger umeinander zipfe, dann frage ich euch, was ist besser als oa Patronus-Tiger? Darf ich euch gern präsentieren. Was ist besser als oa Patronus-Tiger? Richtig! Zwo Patronus-Tiger! Expecto! Expecto! Patronum! Patronum! Scheinen trotzdem irgendwie sehr unbeeindruckt von der ganzen Gaudi zum sei. Weiß jetzt aa net. Warum redt denn da keiner? Hallo! Expecto, Expecto, Erika, keine Ahnung. So, wie schmatzt man jetzt mit dir da oben eigentlich? Ich hoffe, diesmal erwischt. Wie kommen wir da auf? Kann ich mich selber da auf, Leviosa, oder? Hallo? Ich schieß den Arsch ein. Okay, das ist tatsächlich ein bissel komisch, dass das keinen interessiert irgendwie. Nelly tut alles für Aufmerksamkeit, macht Nelly alles. Hallo, kannst du mir runnerkommen da? Hast du die zwei, weiß ich nicht, hast du die zwei Tiger grad nicht gesehen? Wenn du erwischt wirst, kann ich Jetzt warte mal. Oh, da kann ich was interagieren, Nelly Oxfire. Ah. Finally! Warum Finally! Sind alle immer so nervös? Es ist total sicher. Oh, hallo. Achte gar nicht auf mich. Ich wechsle gern ab und zu den Blickwinkel. Rücke die Dinge ins rechte Licht. Einmal habe ich es auf den Gryffindor-Turm geschafft. Von außen. Ohne Besen. Wirklich? Ich bin übrigens Nelly. Nelly Oxfire. Ich habe Gerüchte darüber gehört, was dir auf dem Weg nach Hogwarts passiert ist. Stimmt das? Mit dem Drachen? Das ist jetzt die erste Stimm, die weder zum Charaktergesicht passt und volle Kanone nervig ist, oder ich weiß es auch nicht. Ja, natürlich hat der Drache, der hat mir den Arsch weggebissen und es war nicht gut und ich weiß nicht, warum da keiner drüber schmatzt. Warum ist da hinten eigentlich ein Yeti? Meine eigentliche Frage. Es war schrecklich. Ich bin damit klargekommen. Es stimmt. Ja, ein Drache griff unsere Kutsche an. Meine Güte, unglaublich. Wie aufregend und beängstigend. Jedenfalls hast du definitiv für Aufregung gesorgt, was Gryffindor dringend nötig hatte. Und Hogwarts auch. Halt, ich revidiere, die Stimme ist sogar richtig gut, weil sie soll wahrscheinlich auch ein wenig nervig sein vielleicht. Die Stimme ist richtig gut, aber sie passt überhaupt nicht zu ihrem Erscheinungsbild irgendwie, keine Ahnung. Was sagt man denn über meine Reise? Du hast keine Höhenangst, oder? Bist du schon mal einem Drachen begegnet? Welche Gerüchte gibt es über meine Reise nach Hogwarts? Dass du einem Drachenangriff entkommen bist? Reicht das nicht? Die meisten kommen mit Bahn oder Boot. Nicht direkt aus einem Drachenmaul geflüchtet. Natürlich reden die Leute. In Hogwarts spricht sich sowas schnell rum. Okay, hat mich gefreut. Wir sehen uns bestimmt wieder. Wir müssen noch ein paar Meter machen. Was passiert da hinten eigentlich? Wenn du mal wieder einen Turm erklimmst. Man weiß nie. Mach's gut. Das wären, also ich kann. Gryffindor-Neuzugang. Alter, wie hoch kann ich springen? Ich mag da auf. Also kann ich nicht springen. Na. Was? Triff dich mit Professor Weasley vor dem Gemeinschaftsraum. Ja, das kriegen wir hin. Also, wirklich der erste Eindruck allein von einem sicheren Raum. Ich weiß nicht, wie viele Details kann man in einen Raum einpacken. Ich weiß gar nicht, wo ich anfangen soll. Was ist mit dir? So, wer bist du? Hey, schon mal einen Tiger-Patronus gesehen? Ja, Musik! Ja, man kann mit ein paar Sachen interagieren. Ich weiß gar nicht, wo ich schauen anfangen soll. Da ist schon wieder der, der umeinander hust und niest und keine Ahnung. Aber ein Herzbeutel bewegt sich nicht. Doch, das bewegt sich. Er bewegt sich nicht. Wieso bewegt sich er nicht? Oh mein Gott, ich seh mich da unfassbar viel Zeit verbringen, verdammte Scheiße. Ich seh mich da sehr viel Zeit verbringen, verdammte Scheiße. Ich bin gespannt, wie der Rest ist, ob sie überall so viel Mühe geben. Guten Morgen, sind Sie bereit für Ihren ersten Tag in Hogwarts? Ich habe lange von diesem Tag geträumt. Nicht zu fassen, dass ich hier bin. Nun, das sind Sie. Machen Sie das Beste daraus. Man hat nur einen ersten Tag in Hogwarts. In Anbetracht Ihrer besonderen Situation als Neuzugang in der fünften Klasse müssen Sie einigen Stoff aufholen, um nicht zurückzubleiben. Muss ich jetzt echt Unterricht machen? Das war eigentlich schon witzig. Vor allem, da von Ihnen erwartet wird, am Ende des Jahres Ihre ZAGs abzuschließen. Oh shit, das Passwort. ZAGs? Ja, Zauberer allgemeinen Grades. Diese Prüfungen entscheiden über Ihre beruflichen Möglichkeiten. Nach diversen Diskussionen mit dem Schulleiter und der Abteilung für magische Ausbildung des Ministeriums haben wir etwas Außergewöhnliches hervorgebracht, um Ihren Erfolg sicherzustellen. Ah, der fast kampflose Nick! Oder der Kettensepp, oder was weiß ich, was war. Oh, leck, was ist denn das? Hogwarts Reglement. Wieder, was geht denn jetzt? Das Universum ist einfach nur geil. Kannst sagen, was du möchtest. Was ist das? Das ist ein Zaubererhandbuch. Darin können Sie Erlerntes festhalten, um alles, was von Fünftklässlern erwartet wird, zu meistern. Sie sollten umfassend von dieser außergewöhnlich wertvollen Ressource Gebrauch machen. Nimm i dant. Danke, Professor. Aber was meinten Sie mit nachvollziehen, was ich gelernt habe? Vielleicht erhalten Sie Ihre Antworten, wenn Sie es in Aktion sehen. Folgen Sie mir und wir stellen es auf die Probe. Ah, okay. Frau Weasley, Professor Weasley, Entschuldigung, ich werde Ihnen folgen. Bin schon unterwegs, tu di net weh. Mit dem Handbuch können Sie Ihre Magie üben und sich genauer über die Zauberkunde informieren. Okay. Was is denn T? Ich hab da hinten eine Taste T. Wenn ich auf T druck, passiert nix. Damals als Schülerin hätte ich wirklich gern so etwas wie dieses Handbuch gehabt. Das Handbuch wird auch Ihre Aufmerksamkeit für die Umgebung schulen. Kommen Sie. Und genau das ist der Grund, warum ich dieses Wizarding Universe oder Wizarding Worlds, warum ich's so gern mag. So kleine Details, über ihrer fliegen diese drei Bücher umeinander. Man hätt's ein bissel asynchroner animieren können, damit's net so komisch ausschaut. Bitte sag mir, dass das der kopflose Nick ist. Bitte. Es is er net, der hat keine Ketten net rundrum, glaub ich, normal. Aber irgendwann, I fucking love it. Da hat sich irgendjemand. Revelio. Oh, kann man ja immer noch mal. Was haben wir da? Alter, da sind lauter Sachen überall, ich versteh. Oh mein Gott, ich weiß gar nicht. Ich sag's euch gleich schon. Ich sag's euch gleich schon, wir werden nicht recht viel Progress machen in dem Spiel. Generell, egal wie oft wir streamen. Ah, das Handbuch hat offenbar einige Informationen über das Gemälde des armen Baruffio. Was ist denn hier? Wirken Sie Revelio, dann sehen wir, was das Handbuch sagt. Weiß ich nicht, Vegel, die einen Ochsen, hab ich gefragt! Revelio. Oh, Handbuchseite. Sammeln. Baruffio-Porträt. Handbuchseiten. Auf diesem Porträt ist der Zauberer Baruffio abgebildet, der durch sein Gehirnelixier berühmt wurde und als Beispiel dafür dient, was passiert, wenn Beschwörungen falsch ausgesprochen werden. Einmal hat er statt einem F ein S ausgesprochen und fand sich auf dem Boden wieder, mit einem Büffel auf dem Brustkorb. Was hat er dann gesagt? Anstatt einem F ein S. Barussio. Baruffio. Warte mal, was hat er dann gesagt? Das würde mich interessieren. Baruffio heißt er ja. Oh, das gibt XP. Achtung, Memo an uns, das gibt Erfahrung. Du hast ein Handbuch Herausforderungen freigeschaltet. Dein Fortschritt beim Absolvieren von Herausforderungen wird hier angezeigt. Sammle Handbuchseiten in Hogwarts. Handbuch-Herausforderungen sind einzige Möglichkeit, um Erfahrungspunkte oder EP zu sammeln. What? Escape, Handbuch öffnen. Alter, langsam, chill die Kniescheibe. Das ist eine Zauberstube. Die durch Herausforderungen verdiente EP erhöhen deine Stufe und deine Macht. Okay. Dein Handbuch verfolgt deinen aktuellen Herausforderungsfortschritt. Wähle das Herausforderungsmenü, um fortzufahren. Kann ich sonst? Ja gut, das ist halt einfach ein Menü. Ja, schön. Durch das Sammeln deiner ersten Handbuchseite wurde eine neue Herausforderungskategorie freigeschaltet. Neue Herausforderungen, die du im Laufe deines Abenteuers freischaltest, erscheinen hier. Wähle Handbuchseiten aus, um fortzufahren. Oh, es gibt sogar einen Raum der Wünsche. Erkundung, man kommt da irgendwann aus, ich mein, das hat man ja im Trailer irgendwann einmal gesehen. Aufträge, das ist ein Drachenei, das sag ich, wie es ist. Und Kampf. Das heißt, ja gut, man sammelt irgendwie Erfahrung mit allem, was man tut, so hab ich das Gefühl irgendwie. Handbuchseiten. Sammle in Hogwarts zwei Handbuchseiten. Und dann kriegt man da irgendwas, oder was? Jede Herausforderung umfasst verschiedene Ränge. Nach jedem abgeschlossenen Rang erhältst du spezielle Belohnungen, die von Erscheinungsbildern bis hin zu entscheidenden Verbesserungen reichen. Das heißt, Cosmetics oder halt wirklich Skills oder so. Belohnungen müssen im Herausforderungsmenü eingefordert werden. Schau öfters vorbei, um freigeschaltete Belohnungen einzusammeln. Okay. Jetzt lass mich da mal selber durchklicken. Ich mag ja mal schauen. Schauen wir mal da her. Ich mag ja sehen, was das für Belohnungen sind. Sagt mir das schon irgendwann? Sammeln, Belohnung für Erscheinungsbild der Ausrüstung. Hogwarts-Brille. Ich krieg eine Hogwarts-Brille, die braucht keine Sau. Ich möcht ja dann sehen, was ich dann krieg. Ob sie sich überhaupt rentiert, damit anzufangen. Ah, das ist ein bisschen schwach. Ah, das ist ein bisschen schwach. Da hätt ich gern so die Karotte vor meiner Nase. Aber ich hab das dumpfe Gefühl, scheiß auf die Belohnungen. Es ist Belohnung genug, durch ganz Hogwarts zum Schauen, in der Hoffnung, die Sachen sind so detailliert, wie ich es mir wünsche. Das war eine richtig, richtig nice Sache. Hat jetzt da jetzt Beutel so ein Ding? Nein, hat's nicht. Halten Sie die Augen nach weiteren Gelegenheiten offen. Da unten ist eine Gelegenheit. Im Schloss und auch außerhalb. Ah, was ist das? Der Kasperl-Sepp! Kann ich mit dir was tun? Revelio! Lumos. Ich leicht da ins Pipperl eini. Ich bin schon fort, bin schon fort, bin schon fort. E bissel Meter müssen wir schon nochmal. Da ist e Kiste. Ich hab die Kiste genau gesehen. Die werd ich wahrscheinlich. Oh, was ist da? Da ist was. Gott, ich muss ja auch. Bloß nicht trödeln, Sie haben noch Unterricht. Das ist das Erste, was ich gerne lernen darf. Schloss knacken. Eine Truhe. 53 Goldmünzen. Naja, werden wir schon außerfinden, was man mit denen tun kann. Überall stehen so Ritterrüstungen umeinander. Wo ist denn der jetzt hergekommen? Ist er. Mizi! Oh mein Gott, ich kann was mit der Mizi tun. Mizi, du entfernst dich zu weit. Nein, ich muss die Mizi streicheln. Oh, oh, man kann Mizi streicheln. Oh Gott, nein. Totally worth it. Alter, best game ever. Man kann Mizi nochmal. Man kann Mizi streicheln, so oft wie man will. Best game ever. 11 von 10, halt die Schnauze, das war's, bis zum nächsten Mal. Brudi muss los. Halt, stopp, Brudi muss groß. GG, easy noob, slash dance, motherfucker. Tschüss dann. Kann ich die Mizi mitnehmen? Sie hat e bissel einen komischen Körperbau, die Mizi, das muss man ihr lassen. Und? Ist das ihr Arschloch? Nein, das ist ja kein Arschloch. Na egal. Best game ever! Best game ever! Was ist das? Ach, das kommt gerade recht. Was? Die perfekte Gelegenheit, Ihnen Flohflammen zu erklären, so reist es sich etwas schneller. Floh? Ihr Handbuch enthält eine Karte des Schlosses. Öffnen Sie sie und suchen Sie die Haupthalle. Blabli blubli, Floh, Flammen, Schnellreise. I fucking love it. Oh, ist das schön gemacht. Ah, ist das schön gemacht. Ah, es ist so schön gemacht. Ah, ich kann's fast nicht fassen. Wir haben finally a fucking Triple-A-Game, das nicht komplett im Arsch ist. Und nicht einfach nur irgendein lieblos hingerotzter Haufen Scheiße ist. Fucking nochmal, Dankeschön. Finally. Hogwarts ist in zwei Hauptbereiche unterteilt. Auf der linken Seite der Karte leben die Schüler und Professoren. Dort befinden sich auch die Gemeinschaftsräume der Häuser und die große Halle. Linke Seite. Was ist die rechte Seite? Ich seh da bloß. Okay. Wählen die Region Südflügel, um fortzufahren. Was ist denn der Südflügel? Das da. Südflügel? Wo haben wir? Wie viel Punkte kann man da? Oh mein Gott. Oh mein Gott, das ist 3D gemacht. Ich hab gemeint, das ist. Oh. Oh. Oh, und wo zur Hölle bleibt das Map? Im Chat, ich versteh die Frage nicht. Gibt's da mehrere Punkte oder was? Was sind denn die kleinen Weißen, die da aufgängen? Ja, ist ja wurscht. Ab in den Südflügel, der Südflügel von Hogwarts. Los geht's! In dieser Ansicht kannst du die Flohflammen sehen, die in der Region verfügbar sind. Grüne Flohflammen zeigen dir die bereits entdeckten an, einschließlich des Gemeinschaftsraums und deines Hauses. Graue Flohflammen markieren den Standort unentdeckter Flammen. Zur Karte zurückkehren. Das heißt, auf der rechten Seite der Karte findest du interessante akademische Einrichtungen wie den Astronomieturm, die Bibliothek und die Gewächshäuser. Wähle die Region Bibliotheksanbau. Okay, der Anbau der Bibliothek. Und ein paar so graue Dinger, das sind halt diese anderen Flohflammen, da wo man ein bissel detaillierter auswählen kann, wo's dann halt hingeht wahrscheinlich. Nehmen wir mal. Professor Weasley hat für dich die Flohflamme in der Haupthalle freigeschaltet. Nutze A D, um die Karte zu drehen. Also, guck mal dran. Oh Gott, ich flipp aus, I fucking love it. Und begib dich per Schnellreise mit Leer zu der Flohflamme in der Haupthalle. Das ist die da. Ja, ich hab mir schon fast gedacht, dass das irgendwie so funktioniert. Wie kommen wir da gleich wieder? Nochmal. Ah ja, da kann man einzoomen. Das, ja, Haupthalle. Los geht's. Ab dafür! Hauptallee. Blub, und dann kommen wir irgendwo im Scheißhaus raus. Hinweis! Q schützt dich vor eintreffenden blockbaren Angriffen. Halte Q gedrückt, um einen Stupor. Und da wären wir. Eine ziemliche Zeitersparnis. Oh Gott, schau hin, wie's ausschaut. Direkt zur Haupthalle. Schau hin, wie es ausschaut. Da ist eine Flohflamme. Ist es die, die wir schon haben? Ja. Von der Haupthalle aus gelangen Sie schnell an fast jeden Ort im Schloss. Oh Gott, es ist so wunderschön, ich flippe aus. Oh mein Gott, es ist tatsächlich wunderschön. Alter, atmet der Drache Feuer aus, ich flippe aus. Oh Gott, der schwanzelt sogar. Unser King's Cross sozusagen. King's Cross. Gut, dass die Eulerei vom Rest der Schule getrennt ist. Oh mein Gott, das schaut so gut aus. Das reicht erst einmal. Sie haben heute noch Unterricht in Zauberkunst und Verteidigung gegen die dunklen Künste. Und ich möchte, dass Sie schnellstmöglich Hogsmeade aufsuchen, um zu kaufen, was Sie auf dem Weg verloren haben. Danke, Professor. Erzählen Sie mir mehr über Zauberkunst. Was ist die Verteidigung gegen dunkle Künste? Hoffentlich kommt da nicht der Professor Snape, aber wahrscheinlich eher nicht, da das Ganze ungefähr 100 Jahre vor Harry Potter spielt. Hätt man vielleicht auch mal sagen müssen, das hab ich halt auch irgendwo gelesen. Aber was ist Hogsmeade? Sie erwähnten Hogsmeade, Professor. Hogsmeade ist das einzige Zaubererdorf in Großbritannien mit zahlreichen Geschäften und Kneipen. In Hogsmeade werden Sie mit Sicherheit alle Schulsachen finden, die Sie benötigen. Ich mag aber in die Winkelgasse. Und bestimmt werden Sie dort auch viel Butterbier mit Ihren Freunden genießen. Butterbier für die Butterbirne. Danke, Professor! Danke, Professor Weasley. Das ist viel für den ersten Tag. Und Sie werden noch sehr viel mehr lernen müssen. Oh, das wird anstrengend. Netterweise haben Ihre Professoren zugestimmt, Ihnen außerschulische Aufgaben zu geben. Sie werden rasch aufholen. Das ist Slytherin. So versiert, wie Sie Revelio eingesetzt haben, dürfte Professor Fig Ihnen zumindest die Grundlagen beigebracht haben. Das hat er, Professor. Er hat nur sehr wenig über die Ereignisse vor Ihrer Ankunft erzählt. Vor allem, was diesen schrecklichen Drachenangriff angeht. Ich vermute, es geht bei der Sache um mehr als die Suche nach Besitztümern und eine ausgedehnte Reise zum Schloss. Jetzt kann ich wieder was lesen, verstehst? Ja, in der Tat. Sicher. Wir haben auf dem Weg hierher einen kleinen Umweg gemacht. Ein paar Ruinen erkundet und mehr sollte ich nicht sagen. Ruinen erkundet? Tja, Professor Fig hat vermutlich seine Gründe, die Details für sich zu behalten. Wenn man vom Teufel spricht. Professor Fig, Ihnen müssen wohl die Ohren klingen. Oh? Ja, Sie scheinen unserem Neuling eine solide Grundlage in einfacher Zauberei vermittelt zu haben. Oh, ich fürchte, das ist nicht allein mein Verdienst. Unser Neuzugang hat eine seltene Begabung für Magie, wie es scheint. Nun, ich bin froh, dass Sie beide heil angekommen sind. Es gibt sehr gute Boote und Kutschen nach Hogwarts, aber Sie kreuzen lieber den Weg eines Drachen. Ich würde nicht sagen, dass ich den Weg des Drachen wählte. Vielmehr scheint es leider, dass er uns wählte. Nun gut, genug geplaudert. Ich muss selbst zum Unterricht. Kann ich darauf zählen, dass Sie die Karte im Handbuch erklären, Professor? Natürlich. Alter, ich bin Pro-Gamer, ich brauch keine Karten. Viel Glück heute. Und denken Sie an Ihr Handbuch. Sehr viel Cutscenes. Es ist von unschätzbarem Wert für Sie. Ebenso für mich übrigens. Denn ich kann damit Ihre Fortschritte beobachten. Ja, Professor. Kommen Sie doch heute nach dem Unterricht in mein Klassenzimmer. Dann werde ich Ihnen mehr über die erwähnten Aufgaben erzählen. Und dann sehen wir, ob wir Sie zum Einkaufen nicht nach Hogsmeade bekommen. Sprich mit Professor Fig. Irgendjemand hat mir gesagt, ich soll den Brunnen antatschen. Wo kann ich den Brunnen antatschen? Kann ich den Brunnen überhaupt antatschen? Ich kann den Brunnen nicht antatschen. Ich spring auf den Brunnen, ich schieß mich ein in den Brunnen. Ah, kommt jetzt da Wasser oder was raus? Nein. Ich hab nix gemacht. Vielleicht kann ich das erst später. Hilft nicht, müssen wir mit ihm schmatzen. Schön, Sie zu sehen, Professor. Ist schon fein. Gleichfalls. Ich hatte gehofft, dass sich unsere Wege kreuzen, bevor Sie sich Ihren Studien widmen. Habe ich Sie und Professor Weasley etwa von Ruinen sprechen hören? Ja, sagen wir's ihm oder nicht, dass wir mit ihr drüber geredet haben? Ich hoffe, ich habe nicht zu viel gesagt. Sind wir ehrlich, sind wir, hallo? Wir sind mal ehrlich. Aber mehr habe ich ihr nicht über unsere Reise erzählt. Ich befürchte allerdings, ehrlich ist Sith, sie ahnt, dass wir etwas verbergen. Nun ja, Professor Weasley ist eine geniale und kluge Hexe. Gut, dass Sie die Einzelheiten zunächst für sich behalten haben. Wir wissen nicht, wohin uns dieser Pfad noch führen wird. Womöglich erfordert er etwas mehr Flexibilität Ihres Zeitplans, als ihr lieb ist. Und sie könnte sich verpflichtet fühlen, dem Schulleiter Details mitzuteilen, die unter uns bleiben sollten. Verstanden, Professor. Gut, nun, so kompetent Sie auch sind, denke ich, Ihre Fähigkeit macht eine gute Ausbildung unerlässlich. Glücklicherweise haben Sie ein ausgezeichnetes Gefolge von Hexen und Zauberern, das Ihnen zur Hand geht. Apropos Hand, und bevor Professor Weasley mich wieder auf ihre so charmante Art maßregelt, warum zeige ich Ihnen nicht den cleveren Zauber, den wir dem Handbuch beigefügt haben? Ja, bitte! Falten Sie die Karte auf. Schloss, Stufe 1! Den schauen wir uns noch schnell an. Du kannst verfügbare Aufträge auf der Karte verfolgen. M, Karte öffnen. Ganz was Neues. M wie Map. Dieses Symbol zeigt die Hauptaufträge an. Das Erledigen von Hauptaufträgen bringt die Geschichte voran, schaltet neue Features frei und gewährt EP. Es ist die Frage, ich sag's euch gleich, ich glaube, im ganzen Stream werden wir nicht einmal die Hauptstory schaffen, weil das weit über 30 Stunden sind. Wir unterhalten uns gleich darüber, wie das weitergeht, okay? Und generell über so einige andere Dinge auch. Einige Aufträge sind durch das Zauberspruch- und/oder Stufenanforderungen gesperrt. Ja, das hab ich schon gespannt mit diesem Schlosszauber da. In diesen Fällen musst du die erforderliche Stufe und/oder den erforderlichen Zauberspruch haben, um den Auftrag zu aktivieren. Neue Zaubersprüche können durch Erledigen von Aufgaben von den Professoren oder als Auftragsbelohnung erworben werden. Verfolge einen Auftrag mit Blub und dann Klick. Was haben wir da? Unterrichtsstunde Verteidigung gegen die dunklen Künste. Unterrichtsstunde Zauberkunst. Da klicken wir jetzt einfach mal an O, nehme ich an, oder? Na, V, verzauberte Kompass im V. Auftrag, na, Rechtsklick. Entschuldigung. Die Karte ist verzaubert und weist Ihnen den Weg. Das wird mir sicher weiterhelfen. Danke. Sie haben einen langen Tag vor sich, mit Unterricht und einem Ausflug nach Hogsmeade zur Beschaffung von Vorräten und eines Zauberstabs. Sie werden Mr. Ollivander mögen. Er versteht sein Handwerk und ist ein guter Freund. Wir haben ja immer noch ein Tutorial, Ich melde mich, wenn ich mehr über unser geheimnisvolles Medaillon weiß. Konzentrieren Sie sich derweil auf den Unterricht, denn von der Magie, die Sie in diesen Wänden lernen, hängt womöglich mehr ab als nur Ihre ZAGs. Oh mein Gott. Auftrag abgeschlossen. Willkommen in Hogwarts. Verzauberten Kompass wirken. Mit V. Kommt der verzauberte Kompass. Ach, der zeigt mir dann das Ding da. Der verzauberte Kompass wird dich zu allem führen, was die. Ach, dann. Oh, dann hab ich alla. Wie soll ich sagen? Alla, kann ich da überhaupt rausgehen? Das schaut nach einer großen Tür aus, muss ich sagen. Was muss ich da tun? Oh, da hat's geloden. Ah ja, versteh schon. Versteh schon, versteh schon. Oh mein Gott, wie gut das so ausschaut. Ich flipp komplett aus. Ich weiß überhaupt nicht, wo ich anfangen soll. Leute, was ist da in die Steine drin? Irgendwas ist da in die Steine drin, ich hab's ganz genau gesehen. Ich weiß gar nicht, wo ich anfangen soll. Ja, kann ich den Kompass auch wieder ausmachen? Dann müssen wir's einfach selber entdecken. So, ich muss den Brunnen antipseln, hat's geheißen. Ich weiß nicht, was der Brunnen kann. Und ich weiß nicht, wo ich ihn antipseln kann. Man kann nicht so gut mit ihm. Ich weiß nicht, wo ich's tun kann. Ich möcht so gern da. Ich möcht so gern da, aber ich kann. Was ist da? Nebenquest. Das kann doch nicht so schwer sein, wie es aussieht. So ein wunderschöner Schmetterling. Lip-Synchro ist nicht so gut oder liegt es an mir? Ist wahrscheinlich, weil's auf englische Synchro angepasst ist, wahrscheinlich. Mir rinnt übrigens. Weiß nicht, wie oft zauberst du jetzt eigentlich das Lichtding auch? Kann ich auch? Da macht keiner an. Meins bleibt brennen. Die Hosenbiesel. Außerdem, glaub ich, geht da das Haus Ravenclaw ab, wenn ich das richtig seh. Da ist ein Hufflepuff. Hufflepuff! Gryffindor, Slytherin. Wo ist Ravenclaw? Die waren, glaub ich, lila, wenn mich nicht alles täuscht. Bin mir nicht sicher. Naja, gut. Freunde der Sonne! Pass mal, Obacht, jetzt drücken wir da auf Escape. Das schauen wir uns alles. Ne, oh, Ausrüstung. Oh, leck, man kann sogar. Ah, man kann sogar richtig RPG-mäßig Ausrüstungsgegenstände finden, oder was? Offensive, Verbesserung nicht möglich, Verkaufswert. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott! Inventar. Ja gut, wir haben natürlich noch nichts gefunden. Sammlungen, das sind diese Sachen, ja, diese Buchseiten und so. Herausforderung, oh mein Gott, wie viel, oh mein Gott. Oh mein Gott, wie viel Zeit kann man in dem Spiel verbringen? Oh mein Gott. Oh mein verfickter Gott im Himmel drin. Speichern, leerer Speicherplatz, gespeichert. Friends of the fucking Sun. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Mehr werden wir leider Gottes heit nimmer sehen. Ich sag's euch auch ganz ehrlich, weiter wollt ich eigentlich auch gar nicht kommen. Heit ist ein bissel um was anderes gegangen. Aber da unterhalten wir uns gleich drum. Freunde der. Es ist mittlerweile nur noch. Es ist mittlerweile einfach eiskalt, eiskalt einfach ein scheiß Kackbatzen auf meinem Hirn oben. Heilige Scheiße, Freunde der Sonne. Das Erste, bevor sich unfassbar viele Leute wahrscheinlich aus dem Stream schleichen, es ist mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen, auch wenn die eine oder andere Sache wieder mal schief gegangen ist, irgendwie fackelt der Chat jedes Mal umeinander, dann fangt OBS zum Spacken an. Ich hoff, der Sound ist gegangen. Ich kann den Chat nicht lesen. Ich hab keine Ahnung, wie ihr auf gewisse vorbereitete Dinge reagiert habt. Ich hab Wie denn aa, wann soll ich's denn aa lesen? Ich kann's net amal lesen, wenn ich wollen würde. Ich hoffe sehr, Sie hatten Spaß. Wenn's eina gfallen hat, bitte please make sure to press the like button. Wenn's noch ka Abo net dalassen hast, lass a Abo da. Für alle, die vielleicht nei san, kann ja heit auf alle Fälle passiert sei. Ich stream auf YouTube und Twitch gleichzeitig montags und mittwochs ab 20 Uhr. Wenn's net weißt, was das bedeit, dann bist falsch da herin! Vielen Dank fürs Zuschauen und ich hoffe, Sie hatten Spaß. Solche Sachen brauchen immer sehr viel Liebe, Zeit und Liebe zur Vorbereitung. Ich werd mir jetzt mit einem Hochgenuss den Stream selber nochmal an die bestimmten Stellen anschauen und eiere Reaktionen im Chat außerlesen. Ich sag's euch gnadenlos, wie's is. Ich hab jetzt noch einige Donations zum Lesen. Ihr habt es gesehen, die wären halt einfach nimmer angezeigt worden. Die hab ich in der Szene da, hab ich's ausgeschalt. Jetzt müssten sie wieder an sei. Ich weiß nicht, sie wären, glaub ich, immer noch net angezeigt. Wart amal, an Herrn Juncker. Ich druck amal an Herrn Juncker, wird er angezeigt oder net? Weiß ich net. Ich gucke. Anscheinend nicht. Schauen wir mal dort. Da han mehrere Leute, ich druck beim Adamski mal drauf. Oh, der wird angezeigt schon. Mister Adamski, merci. Die Wehrmacht. Ich geh kaputt. Okay, das is a gute Nachricht. Die hab ich vorher halt net lesen können, weil da hab ich mei Brill net aufgehat. Ja, das hat einfach a wenig gedauert, ich hab das anders in Erinnerung und dann, ja, weißt du eh, was is. So, jetzt müssen wir mal schnell an Chat resetten. Herr Geibe für Sepp, merci dir. Küsschen auf das Nüsschen. Ich les gleich vor. Jetzt muss ich schnell mal den Chat resetten, weil ich hab irgendwie das Gefühl, je länger das er läuft, desto länger hängt er nach, in ein paar Minuten geht er dann relativ live. Geibe für Sepp, Birger, Frage. Wie hat der Voldemort sei Stirn gepimmelt? Das war net, weiß ich net. Das war net der Voldemort. Hast wieder net gscheit aufpasst. Hm? Hast wieder net gscheit aufpasst. Herr Geibe für merci. Luke, merci für dei Mitgliedschaft. Adamski, merci für den Fünfer. Birger beschwört die Wehrmacht. Ich geh kaputt. Hallo, es war a Patronuszauber und es war a Tiger. Was kann ich dafür? Ah, den werden wir vielleicht auch noch ein paar Mal öfter sehen, ich weiß nicht. Bausei, merci für dei Mitgliedschaft. Kubala Sepp, merci für den 50er, den hab ich vorher noch grad gesehen. Du hast alles verpasst. Lass zurücklaufen, viel Spaß beim Stream. Auch wenn ein bissel was kaputt gegangen ist. Aber gut, ich bin immer nur eine One-Man-Show hier. Ich bin kein super riesengroßer irgendwas Studio, der das. Ich hab allerdings die ganze Woche lang fast nichts anderes da in meiner freien Zeit als diese paar Dinger da vorbereitet. Ich hoffe, es war genug und es war lustig genug und ein paar von euch haben gelacht. Ich hoffe sehr. Ich hab auf alle Fälle sehr lachen müssen, wie ich mich selber das erste Mal mit dem Pimmel auf dem Hirn gesehen hab. Wölfchen. Der Schulleiter Phineas Nigellus Black ist der Ur-Urgroßvater von Sirius Black und Matilda Weasley, auch mit Ron verwandt. Wie genau, ist aber nicht bekannt. Da das Spiel um 1890 rum spielt, ist Dumbledore noch nicht mal Schüler in Hogwarts. Wahrscheinlich hat man's genau da angesiedelt, dass man Dumbledore halt nicht mit aufnehmen darf. Vielleicht geht's da auch um Lizenzgeschichten, weil der Dumbledore ja auch noch in aktuellen Filmen, die net schon über 10 Jahre alt sind, vorkommt, in Dumbledores Geheimnisse zum Beispiel. Danke dir für deinen Euro. Timmy, Birger, hör auf, so gut zu sein. Das ist Lob genug, herzlichen Dank. Timmy, merci dir. Gibt's den Patronus-Sound irgendwo? Saugeil, wie viel Mühe du dir immer gibst, macht kaum ein anderer. Dankeschön nochmal, Timmy Boy. Sammy Gneidl! Merci für deine 6,66. Sollst du auch nicht leben wie ein Hund. Mann, schau mich an. Ich bin ein auf dem Ausweis zumindest erwachsener Mann und kann sagen, in meiner Arbeit, wenn man's ganz genau nimmt, renn ich mit einem verdammten Gryff. Das ist übrigens ein Originaler, mag ich dazu sagen, ja? Damit ihr wisst, wo eure Donations hingehen. Da. Ja, jetzt muss er wieder sei Donation drüber scheißen. Kruzifix. Birger, noch eine Frage. Wie taugt dir eigentlich so ein Gewand, wie du das grad anhast? Das wollte ich grad erklären, wenn du einfach warten darfst, bis ich es erkläre. Merci dir. Ich bin ein erwachsener Mann und darf in meiner Freizeit mit dem Harry-Potter-Gewand und mit einem scheiß Pimmel auf dem Hirn umeinander laufen und keiner stellt irgendwelche dämlichen Fragen. Leben durchgespielt, Bruder. Dankeschön für Ihre Aufmerksamkeit. Max der Quamperi, wie viel Mühe willst du dir für deinen Stream geben, Birger? Ja, freilich, du Ahnungsloser! Merci für den Einfallsreichtum, auf dass er nie versiegen möge. Ich hoffe sehr. Wir spielen mal am Mittwoch noch mal eine Runde. Dann aber mit mehr konzentriertem Game. Entschuldigung, mehr konzentriertem Gameplay. Und da gibt's dann nicht alle 5 Sekunden irgendeinen Bullshit, auf den ich mich eigentlich konzentriere, schon im Hirn und eigentlich aufs Spiel überhaupt nicht aufpasse und überhaupt und sowieso. Ja, ist nicht ganz einfach. Wenn man so lange so Sachen vorbereitet für so einen Stream, dann bin ich ja ein bisschen nervös davor. Sag ich dir, was ist. Und ich hab halt, mich kotzt richtig an, dass ein paar Sachen nicht, das hat mich richtig angefuckt. Richtig hart angefuckt. Ich bin ja schon da gewesen, so, oh fuck, was dun wir jetzt, oh fuck, was dun wir jetzt. Vor allem das erste Mal, dann bleibt die Kamera hängen, dann bleibt dieses immer was anderes. Aber keine Ahnung, vielleicht macht's das charmanter, ich weiß aa net. Wie gesagt, bin nach wie vor, versuch ich das alles alloa da irgendwie hinzumanagen und irgendwie funktioniert's, aber halt nur zu 80 Prozent. Das klangt überall hin für mich. Merci dir, Flo! Merci für den 50er. Ignoriert einfach mei Donation, lol. Es tut mir so leid, ich weiß net, ich hoff, du bist noch da. Es tut mir so leid, ich mein, du hast es ja gesehen, ich hab auf was anderes aufgepasst. Was soll ich machen? Brezensalz, merci für den, nochmal, Florian. Netter Pimmel, lol, aber ein bissl klar, ha, Pralinsquad, lol. Du, der klangt schon. Und ein bissl kacke is aa drin, ich weiß nicht, was da wieder los ist. Alter, merci dir. Ich weiß nicht, warum das zwo 50er, ich weiß nicht. Dankeschön von Herzen her. Brezensalz, hast du eine neue Kamera? Heut schaust nicht gar so grab aus. Na, aber ich hab mich die ganze Woch mit Licht, sagen wir's so, seit 2 Wochen, es hat schon aa irgendwo einen Grund, warum ich mich in meinem Warhammer-Video mit meiner Kamera gespielt hab. Da ist vielleicht aa schon das eine oder andere mir aufgefallen, dass das Bildl besser ausschaut. Und es hat natürlich sehr geholfen, vor allem bei dem Trailer, der, glaub ich, ganz passabel worden ist. Für meine Verhältnisse, ja, ich hab irgendeine scheiß Tschernobyl-Kamera, stell einmal da ein Lichtl hin, nimm einmal auf, schneid zusammen, passt schon. Für das, wie ich das das erste Mal selber gesehen hab, wie der Pimmel groß wird, hab ich gewusst, Alter, ich lebe, was wenigstens mehr da. Dumm war ein bissl, dass ich da hinten, währenddessen ich mich umziehe, mein Hemd nicht gescheit zugebracht hab. Aber gut, mein Gott, man lernt nie aus, was es ist. Andi, merci für den Zwickel. Gabber Gandalf is back. Oh, die Donations sind schon über 2 Stunden, haben wir schon wieder bald fertig. Link Mike, ich hoff, ihr seid noch da. Haut rein, Birger, schöne Grüße und zusammen den ganzen Vollbiss Squad natürlich an die. Grüße zurück. Schimmer, Pferde und Zügel waren bestimmt ein Grafikbug. Ja, oder vielleicht hab ich einen DLC dafür nicht gekauft. Das hab ich vorher schon gefragt. Wie heißen denn die schwarzen Pferdl, die man nur sieht, wenn man den Tod gesehen hat? Das war ein sehr nettes Detail. Da stirbt dann der andere hinten, wenn er der Rache außerbeißt, und dann werden auf einmal diese Pferdl sichtbar. Sehr schönes Detail. Ich weiß bloß nicht, wie's heißen. Thestrale. Dankeschön. Und die einzige, die das sehen in Hogwarts, ist, der Harry sieht's, natürlich, ich mein, er hat den Tod gesehen von seinen Eltern. Und Luna Lovejoy, glaub ich, heißt's. Luna Lovejoy? Glaub schon. Was? Luna Lovejoy? Ich weiß nicht. Ich muss zugeben, Lovegood. Lovegood, Lovejoy. Ja, ist fast dasselbe. Muss zugeben, ich hab die Bücher nicht alle gelesen. Ich hab vor, oh, leck, wie's rausgekommen ist, ich glaub vor 20 Jahren oder so, oder vor 25 Jahren, hab ich das erste Buch gelesen. Ich hab's schon ein paar Mal gesagt, ich lese nicht gern. Das erste Buch gelesen und das nicht anständig und ganz viel übersprungen und Hauptsache, ja, hab ich schon irgendwie mitgekriegt, passt schon. Dann war ich nicht angefixt, wenn man so will. Aber dann über die Jahre, wie dann die Filme gekommen sind, hab ich's einfach, ich feiere es schon ein bisschen. Ja, das Universum ist einfach geil. Kannst du sagen, was du willst. Wem's nicht taugt, tut's mir leid. Schade drum, weil ganz ehrlich, die Frau hat sich da ordentlich was ausgedacht. Das ist ein Wahnsinn. Und dann hab ich einen Halbblutprinz gelesen und Deathly Hallows hab ich gelesen. Zu einem Zeitpunkt, wo eben die letzten beiden Filme noch nicht raus waren. Und auch der Halbblutprinz als Film noch nicht heraus war. Und da haben wir auch schon sehr spät, find ich, und da ist eine sehr erwachsene Geschichte, wenn man so will. Das ist aber auch so ein bissl, was mir bei Fantastische Tierwesen dann ein bissl das Zeug kaputt macht, weil sie sich nimmer so zauberhaft anfühlt. Muss ich gestehen. Der Halbbrudi-Prinz. Aber gut. Nochmal, bevor sich die Leute wieder alle schleichen, vielen herzlichen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Danke fürs Zuschauen. Ich darf mich über einen Like, über einen Kommentar, nachdem da ein Video draus worden ist, darf ich mich natürlich auch freuen. Ich hoffe, es wurde Ihren Ansprüchen gerecht. Sowas braucht immer sehr viel Zeit, Liebe und macht aber auch Spaß, sonst tät ich's nicht. Am Mittwoch weniger Blödsinn, mehr Cutscenes. Aber wir werden uns ein bissl Zeit lassen mit diesem Spiel. Ja, nix durchrutschen und wursteln und durchrushen und so weiter. Weil es einfach, ich glaub, das lebt sehr viel von der Atmosphäre, von den Details und so weiter. Und wir werden es sowieso nicht durchspielen. Ja, Hand aufs Herz, über 30 Stunden, es warten über 16, 17 Streams, das wird nicht passieren. Also es ist das unfassbar beste Spiel jemals, aber das glaub ich nicht. Wir haben nicht einmal DayZ in einem Zug 17 Mal gestreamt, das werden wir nicht tun. Aber wir, was weiß ich, werden wir am Mittwoch nochmal spielen und dann halt ohne Bullshittery. Vielleicht mit dem einen oder anderen Panzer. Schauen wir mal, den kann man ja einer fahren lassen, wenn man lustig ist. Und dann, ja. Ansonsten freu ich mich sehr auf Mittwoch, sag ich dir, was is. Vielleicht mit a bissel weniger nervös sei und weniger, oh Gott, bitte, es geht net alles kaputt, bitte net alles kaputt gehen, bitte net, bitte net, bitte net. Und ich glaub, ich muss mir was ausdenken, der Restream-Chat kackt umeinander, der war halt auch wieder die ganze Zeit kaputt. Jetzt scheint er wieder zum Gehen, glaub ich. Wart einmal. Letzte Nachricht ist: Birger, beste Mann am Platz. Herr Lieninger, das ist zu viel des Lobs, vor allem mit dem Vollbier-Squad-Mitglied-Logo hinten dran. War saugeiler Stream von dir wieder gewesen. Mir hat's wieder richtig zerrissen. Das ist Belohnung genug. Wenn das jemand schreibt, mir hat's sauber zerrissen, für nix anderes hab ich's gemacht. Und dann freu ich mich. Freu ich mich wie ein kleiner Hogwarts-Schüler. Du bist einfach der beste Streamer, den es gibt. Es gibt mit Sicherheit noch andere, die da noch ein paar mehr drauflegen, aber die haben halt dann noch einen Nuller hinten dran bei den Zuschauern und bei allem sonst auch. Und ich bin halt immer noch der kleine lustige Idiotenfettsack-Birger aus Niederbayern, der hier macht, auf was er Lust hat. Wenn das zum krönenden Abschluss jetzt nur ein Hähnerpimmel auf dem Tetz ist. Was für ein Hähnerpimmel? Der ist ja mittlerweile schon gar nicht mehr existent, der ist voll zlaufen, weil ich schwitz wie eine Drecksau. Birger, wann machst deinen eigenen Film? So weit wird's nicht kommen. Es ist so, ich mag jetzt, das hört sich jetzt vielleicht für den einen oder anderen wieder nach Jammerei an. Das soll's aber nicht sein. Was mich so ein bissel nervt am Schluss ist, ich hab wirklich viel Zeit in diese paar Schnipsel, die ihr da halt gesehen habt, und ins Vorbereiten, ins Machen, ins Ausprobieren, ins Ideen sammeln, ins Umsetzen, ins Einstudieren, ins was weiß ich was alles gesetzt. Sehr viel Zeit. Und wenn man alles zusammenrechnet, wie viel Minuten sind da rausgekommen? Wir haben der Gandalf, ich hab mir gedacht, ich weiß auch nicht, der Gandalf, ich hab den Gandalf einfach für einen guten Witz gehalten. Außerdem hab ich schon immer mal ein Gandalf-Kostüm wollen. Es sind vielleicht 1,5 Minuten irgendwo als Zwischeneinspieler. Dann der Trailer, für den hab ich, auch wenn er nicht so ausschaut, hab ich echt eine Zeit gebraucht. 1,5 Minuten. Dann haben wir die Zugszene, das sind nochmal 2 Minuten oder so, oder waren's 3, ich hab doch keine Ahnung, ist mir auch total wurscht eigentlich. Insgesamt vielleicht 5 Minuten Blödsinn extra, wo so viel Scheiß dahinter steckt, das sich wahrscheinlich keiner so wirklich vorstellen kann, weil es noch keiner gemacht hat von euch. Ist auch nicht schlimm, es ist ja nicht eure Aufgabe, deswegen sitzt ihr ja da. Es war witzig, sehr viel gelernt, wieder mal. Und ich kann endlich sagen, ich hab Harry-Potter-Kostüm, das tatsächlich nach was ausschaut und nicht bloß ein billiger Fetzen ist. Ja. Und schon sind wir finster beieinander. So, jetzt muss ich noch ein paar weiterlesen an Donations. Foxy: Deutsche Synchro ist abgesehen von einigen Teenagern wirklich gut. Der Höhenregler ist broken und hat außerdem beim Standard durchgehend Roboton. Jetzt muss ich kurz überlegen, der Stimmhöhenregler, das war schon vor über 2 Stunden, da waren wir wahrscheinlich gerade dabei, die Stimmhöhen zu testen. Da hab ich weder einen Chat da gehabt, noch hab ich Donations gesehen, noch irgendwas. Ich hoff, niemand ist mir böse, wenn ich seine Donations übersehen hab. Ich mein, ich hab's gesehen, ich hab's weder lesen können noch irgendwas. Brunner Max, merci dir, Uzi, merci dir, Agrar, Geibefe, Aeroflex, Mister Worstas, Mister Biermann, Martin, Daniel, Leon, Steven, Wojna, Jora Raiden, Julia, Stefan, Ubdela, Flo, Makal, Raphael, Tobi, Michelsen, Geibefe Sepp, Opa, Kratzer, Flash, Alexander, Andal, Baltromont, Biermann, Zicklinger, Dragoon, Markus Lutz, Mister Bier, Quacksalberchen, Franz Sidewinder, Desfipsi, Florian, Timmy, Lucky, 55 Nase, Dizzy, der Domi, der Hansi, der Marvel Maniac, der Astronaut, der Pamminger Style, der Hauptmann, der Hirschi, der Geisi, der Miss Vaping, der Dragoon, der Mike, der Basti, der Timmy, der Löwensepp, Eckerin, der Österreicher, der Aldi, der Mother, der Lucky, Schnurzelputzchen, Fluffy Cat, General Doom, Timmy Müller, Chicks, Lixen, Bratenfett, Zölibat und der Schmiedi. Vielen, vielen Dank für die ganzen Donations. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank an die ganzen Resubs. Vielen Dank an alle alten Mitglieder, die schon sehr lang dabei sind. Vielen herzlichen Dank an alle neuen Mitglieder. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen, und ich hoffe, ihr seid am Mittwoch auch dabei. Mit ein bisschen weniger Blödsinn. Ja, ein bisschen Blödsinn. Aber viel, weit mehr Gameplay. Vielleicht schaffen wir ein paar Meter und schauen wir uns das Spiel ein bisschen genauer an. Ich hab auf alle Fälle Bock. Vielen, vielen Dank für fucking alles. Ich sitz da in einem Harry-Potter-Kostüm und hab den Spaß meines Lebens und mir schauen dabei Leute zu. Kannst dir nicht ausdenken, Alter. Dankeschön. Küsschen aufs Nüsschen. Press Triple F für die Moderatoren, die heit, die haben übrigens heute von hier nichts gewusst, die hoffentlich aa en Spaß einmal wieder gehabt haben und nicht bloß einen Scheiß da im Chat umeinander korrigieren müssen. Weiß nicht, wie ich sagen soll, wer war das jetzt wieder? Unterbrich meine Rede nicht, Herr Beste, am Mittwoch 2 Stunden Mizi streicheln oder wie? Richtig, das muss gangen als Content. Vielen herzlichen Dank. Und an alle ein riesengroßes Dankeschön natürlich auch, die hiervon wussten. Es gibt ein paar, ich sag einmal, so eine Handvoll Personen, mit denen man vielleicht auch Ideen sammelt. Vielen Dank für eure Unterstützung natürlich auch. Und jetzt Küsschen aufs Nüsschen, verpisst euch ins Bett, sonst gibt's ein Abracadabra straight auf die Schnauze oder ich zauber euch einen scheiß Pimmel aufs Hirn. Vielen Dank. Wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr. Abflug jetzt. Hoi! Warte mal. Hashtag Schadrapse, Hashtag Zipfelhirn, Hashtag Gandalf-Stab. Es ist so unfassbar dumm. Schleicht euch, habe die Ehre. Bis Mittwoch. Gute Nacht.